Nun zusammen. Und alles klar soweit. Wir haben hier noch ein bisschen was in Elden Ring vor uns, von daher tun wir direkt die List abarbeiten. Viel Spaß. Ich habe eben, als ich das angeschmissen habe, nochmal ein bisschen ausprobiert, ob alles funktioniert. Und bei der Gelegenheit habe ich Folgendes entdeckt. Und zwar müssen wir hier hinter. Und da gab es, oder gibt es, zwei... ja. Hallo. Und alles klar. Bei der Gelegenheit habe ich festgestellt, dass da hinten noch so ein Ort der Gnade ist. Was macht die Masterarbeit? So, wo müssen wir denn da hin? Ich glaube, hier war's. Nichts Gutes. Das hört sich auch nicht gut an. Stockt's etwas? Das hört sich aber nicht gut an. Bis wann musst du denn abgeben? Hier, in der Richtung. Was auf jeden Fall auch sein muss, ist, dass man sonntags oder so mal einen Tag frei hat, um nochmal ein bisschen Energie zu tanken. Das ist auf jeden Fall auch wichtig. Und ich weiß jetzt nicht, wie es bei dir ist, das Wetter. Also hier hat es gestern irgendwie geschneit. Heute scheint wieder die Sonne. Also vielleicht lohnt sich sogar ein bisschen an die frische Luft zu gehen. Aber ja, 21.04. sind ja noch knapp 3 Wochen. Also da kann man noch viel gemacht bekommen. Packst du schon. Keine Panik bekommen. Ich weiß gar nicht, hattest du mir beim letzten Mal gesagt, was für ein Thema das ist? Ah, okay. Hallo Mitch, ja, viel Spaß im Lurk. Und einen schönen Sonntag dir auch. Hast du irgendwie eine Mindestanzahl an Seiten? Okay, da kann ich jetzt ehrlich gesagt nicht so viel mehr drunter vorstellen. Also okay. Also ich habe ja eher so im Bereich Informatik mein Zeug gemacht. Im Anforderungsmanagement und Softwareentwicklung. Von daher Anforderungen, ja okay. Von daher kann ich jetzt zu dem Thema leider nicht so viel sagen. Aber ich drücke dir auf jeden Fall die Daumen, dass das alles gut klappt. Da gab es irgendwie eine richtig coole Seite, die das visualisiert hat. Ich weiß nicht, ob ich die noch finde. Hast du bestimmt auch schon mal gesehen. Also wenn ich die finde, schicke ich dir mal. Ich glaube, ich habe mir da irgendwann mal den Link beiseite gepackt, weil ich das wirklich schön erklärt fand. Aber ich habe jetzt mit Machine Learning oder Machine Learning, ich glaube Machine Learning heißt es, ne? Habe ich ja nicht so viel zu tun gehabt. Ich war zwar auch so ein bisschen im Bereich Big Data unterwegs, aber dann hauptsächlich Big Data Architekturen. Und dann mit den Geschichten, dass das quasi wirklich zu benutzen, dieses Big Data, also zum Beispiel für Machine Learning,
Da war ich dann der falsche Ansprechpartner. So, jetzt haben wir hier so Drache rumschlummere. Es wird mich mal interessieren, wo du der Kopf ist und wo du der Schwanz ist. Ja, wir gehen heute so rum. Dann schleichen wir mal so ein bisschen. Nicht, dass der so wach wird. Der soll ruhig weiter schlafen. Wie ist dann Rösi auf der Erbs? Muss der jetzt nicht irgendwann mal kommen? Ah, da ist er. Jetzt gucken wir uns die Sache mal an. Ah, da ist der Schwanz. Ach shit, jetzt wird er schon wach. So war das jetzt nicht gedacht. So, jetzt hupsen wir, du musst schnell weg. Was ist mit dem Fritz? Hier ist der noch am Start. Jo, sehr gut. Wie sieht's dann aus mit dem Klingelbeutel? Ist der Auto? Ja, oder muss ich davor absteigen? Ach, jetzt ist mir klar. Jetzt holen die wieder frei am Sonntag. Gut, dann müssen wir das halb von Hand von so Fuß machen, du. Nee, jetzt springt der genau im falschen Moment hoch. Was gibt denn das, wenn es fertig ist? Bleibst jetzt schön da unten. Jetzt treffe ich dich doch nicht. Ah, shit. Ist aber auch garstig unterwegs, du. Da, eine knappe Geschichte hast du. Schlabbertränkscherin Pfeife. Jetzt bleib doch immer auf dem Boden. Hell. Nee, nicht trete, das ist unfair. Komm, oh, komm, oh, ein bisschen weg, du. Wie sieht's dann aus mit meinem Zauberstäbchen? Gut, das zieht jetzt natürlich nicht so richtig viel ab. Und jetzt ist mein... spring weg. Oh. Ja, sehr schön. So gefällt mir das. So ist er dann, der Held. Oh, das so war knapp. Ja, ich bin ja auch eigentlich gar kein Magier. Ah, shit, jetzt mal Pferdchen schon wieder weg. Ah, shit. Jetzt habe ich noch nicht mal mehr Schlabbertränkchen für meine Energie. Und mein Pferdchen ist auch weg. Und ich auch. Ah, es ist halt auch ein magischer Drache, so wie es aussieht. Gemein. Also ich drücke dir auf jeden Fall die Daumen, dass das klappt mit der Deadline. Ich weiß jetzt nicht genau, wie das bei euch ist. Also ich habe das ja schon mal gesagt, ich hatte halt bei uns das Glück, dass der quasi die Masterarbeit erst angemeldet hat, wie ich schon fertig war. Jo, da holen wir uns vor allem noch unsere Rune. Er kennt halt einfach auch ein kleines bisschen länger Laie bleiben. Jo, bleib schön drin in meinem Eisfeuer. Nee, nicht raus. Drin geblippt jetzt. Ah, shit. Bin ich genau ringelaufen. Es war vorbei. So Mist aber auch. So, Fritzje. Komm.
Das blaue Feuer da, das müsste man vielleicht ein bisschen umgehen. Nur ein kleines bisschen. Wahrscheinlich werde jetzt auch für so den Nahkampf mein anderes Schwert mit dem Blutungsschaden gar nicht so verkehrt. Wie sieht's denn eigentlich so aus? Treffe ist halt dann auch immer ganz hilfreich, ne? Wenn man jemanden besiegen will. Ach, genau in die Scheiße ringelaufen wieder. Gibt das, wenn es fertig ist? Ah, wieder die blaue Feuerwand. Ah, Scheiße auszuweichen. Das ist ja genau im falschen Moment. Zuerst im falschen Moment auf Springe gedrückt und dann im falschen Moment mir mein Flakor inneren gepfiff. Dass der aber auch immer so hochhupsen muss, der kann doch jetzt immer unten bleiben. Sag mal, da ist doch auch noch was, wo ich noch gar nicht habe. Ja, ich bräuchte halt so Dunkelschmiedestein der Stufe 6. Ohne. Ah, hier. Ich bin ganz falsch Richtung gerannt. Das, wenn es fertig ist. Ach jo, die do scheiß Dinger, die kann ich natürlich gebrauchen. Das wäre hier 8 schon der gibt, das war jetzt auch nicht so das Gelb auf dem Ei. Was ist dann eigentlich hier mit... Warum starte ich denn immer der Pfanne? Da wäre doch auch noch eins, das wäre doch irgendwie näher. So, wo haben wir dann unser Rühnger? Der Drache, der leidet halt auch so ein bisschen blöd, so genau hinter den Stehen. Ruckzuck bist du dran vorbeigelaufen und dann... Ah, ich glaube, du kannst da hinne. Na, kommt der da von hinten angeflitzt. Nee, bleib schön Laie. Alles in Ordnung. Gibt's nichts zu sehen, da. Bleib schön Laie. Das Anschleichen funktioniert bei dem halt auch nicht so gut. Der hat schon gute Ohren, ne? Ah, jetzt springt er wieder hoch, da. Gehen wir mal schnell da ums Karree. Trifft er mich vielleicht nicht? Komm, spring. Ah jo, durch der steht, durch was noch. So ein Beschiss. Wenn ich da irgendeine Zauber oder Feuer mache, geht's auch nicht durch, steht durch. Jetzt probieren wir und noch mal unser altes Schwertchen aus. Das macht erstens ein bisschen mehr Schade und zweitens haben wir dann ein bisschen Blutungsschade am Start. Hier in die Richtung. Habe ich jetzt so ein bisschen die Hoffnung, dass wenn ich den jetzt 2-3 Mal am Bein treffe, dass er dann freiwillig aufgibt. Ah, da sind sie. Sehr gut. Einwandfrei. So. Pass auf. Was jetzt zu machen sind das so. Gehen wir da mal hoch. Klappt das so? Nicht so richtig, ne? Jo, das hat sich rendiert. Dann pass auf.
Springemo. Wenn der so rumkreischt, du, das heißt dir wahrscheinlich nichts Gutes, ne? Ah jo, alter Trampel. Wer wurde bist du? Was war denn das? Der hat sich umgedreht und ich bin tot. Wo gibt's denn sowas? Es ist schon ein bisschen besser, wenn man so ein bisschen weiter entfernt ist, muss ich sagen. Theoretisch müsste ich Drario gar nicht machen. Ich brauche nur den Shit, wo hinten dran leid. Aber das geht dir dann irgendwie an meiner Ehre auch nicht an vorbei, dass ich den da jetzt einfach links leihen lasse. Muss man natürlich auch mal wieder sagen, wie es ist. So, Fritzje, wie machen wir das jetzt? Du mischt einfach ein bisschen mehr aus, Halle, Fritzje. Komm, Blutungsschade jetzt du irgendwann immer. Ja, gut gemacht, Fritzje. Ah, meine Rune. Nehmen Sie doch mit jetzt. Gut. Oh shit, jetzt springt er wieder hoch. Ach, in der Luft ist die Flamme hochgeblustert und hat mich noch erwischt. Spring! Ah! Ich verstehe auch nicht, warum der immer so lange braucht, für seine Trank zu nehmen. Ich weiß nicht, das kann man doch so machen, wie ihr Shot Aimo angesetzt, durchgezogen, fertig. Immer aufdrehen, dann Schlicksche, wie schmeckt's? Ah ja, okay, kann man noch ein Schlicksche mehr nehmen. So, jetzt muss ich mal gucken. Ich glaube, meine Rune hatte ich aber wieder geholt. Ah, ich weiß nicht, das mit dem Schürhoge ist schon nicht schlecht mit dem bisschen Eisschade. Der mischt halt mehr Hocke bleiben, ne? Ich meine, klar, zum Truffkloppe ist das Schwertchen du besser. Wo haben wir denn dann? Da ist unser Schürhoge. Den hätte ich halt gerne auf Stufe 6. Da fehlt mir aber so, so Dunkelschmiedestein der Stufe 6. Einer auf Stufe 9 hätte ich. Ich verstehe halt auch nicht, warum er da jetzt nicht auch einer von der Stufe 9 nehmen kann. Ist dann halt zwar vielleicht 3 Stufen verschenkt, aber das wäre ja egal. Hauptsache ich das Ding jetzt Stufe her. So, hopp, auf geht's, nimm's. Ah, jetzt kann ich doch meine Kollegen rufen. Dann mach ich das doch mal. Dann nehmen wir das nur, dass wir doch voll sind. Hey, langsam. Mach doch jetzt nicht so viel Krach. Musst dich, wie Gazelle musst du dich du bewegen. Geh doch rein in die Feuersbrunst von mir. Ja, du kannst du drauf schwaden, das ist mir recht. Ah, shit, jetzt hat er mich entdeckt. Jetzt hat er mich entdeckt. Jetzt laufen wieder die Sabber im Mund zusammen. Du musst schnell ein bisschen abhauen. Wo ist er dann jetzt? So, am Arsch der Welt. Was macht denn der jetzt da drüber eigentlich? Wow, das war aber knapp so. So. Bleibst du jetzt gerade mal hocken? Das. Nee, jetzt kein Feuer. Und Fritzi, komm, ab geht's. Fritzi, komm, hopp, spring, spring. Ach. Bin ich jetzt schon wieder tot? Och. Wie ist denn der überhaupt? Wohin? Ewe hatte ich schon immer die Hälfte. Ging das irgendwie besser? Jetzt sind wir da rechts an so einer komischer kleiner Insel abgenibbelt. Das heißt, müssten wir eigentlich relativ gefahrlos die Rune wieder kriegen. Mit meinem schönen Schürhoge.
So, eigentlich bin ich doch da jetzt irgendwo... Na, wo sind's dann? Ach. Du nie irgendwie immer so 10 Sekunden Zeit versetzt oder so, also wo man quasi 10 Sekunden davor war, dass man irgendwo runterpurzelt, dass man trotzdem quasi noch an den ganze Shit wieder drankommt. Aber, ajo, dummes Vieh. Schafft ab. Ich muss dir jetzt schon sagen, springen wir mal weg, du. Genau, perfekt. So, jetzt guck, wenn du jetzt doof meine Kollegen drauf spielst, dann hätte ich Zeit, da noch immer. Das war irgendwie das Falsche. Ah, shit. Wo ist denn jetzt? Ich sehe ihn gar nicht mehr. Hallo? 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 Alter, wo bist du dann jetzt? Das Ding habe ich nämlich gebraucht. So, ach, da drüber hupst der rum. Ja, da drüber kannst du lang rumhupsen. Ajo, immer auf mich. Schießt doch auf den anderen mit seinen Pfeile. Ach, jetzt hupst er wieder hoch. Was macht er wieder? Seit da bist Feuerwand, du. Du der auf mich schieße? Nee. Auf geht. Ach, jetzt meine Maus war wieder in OBS gefangen. So Mist. Vorbeigeschlagen. Nee, nicht wieder dein Feuermist, ey. Ach, mein Kollege ist fett. Das hat dir wieder viel geholfen. Nee, jetzt Herrgott, du ne wieder noch mal. Ja, welche? Ich schlage du drauf. Als gäb's kein nice Jomi. Und dann, der macht Schlag und du hast die Hälfte von der Energie fett. So kann das natürlich machen. Das ist mir schon klar. Hä, wenn ich so unter dem bin, dann ist das gar nicht so verkehrt mit dem komischen Feier da. Vom Kollege. So, ja, da kannst du eine Blutstere. Ah, shit. Den Trampler habe ich zu spät gesehen. Komm, fahrt mit dir. Nee, jetzt. Ich weiß nicht, wo ich am besten diesem Feuergedöns ausweiche. Ich meine, theoretisch hätte man ja alles, was man brauche, aber ich würde den jetzt schon gern packen. So. Hier, in die Richtung müssen wir. Gut. Also ich glaube, wenn ich unter dem bin, dann ist es gar nicht so verkehrt mit diesem Feuer, was der da speit. Weil der speit ist, glaube ich, eher so eine Pfanne. Wo sind denn jetzt mal Rune eigentlich? Nicht ganz da hinne. Tatsächlich. Kann mich gar nicht daran erinnern, dass ich so weit hinne war. Drachevieh. So, jetzt ich kennt die Achmut, du die andere Helden ausprobiere. Ja, ich bin nicht nah genug für die, hä? Komm, du wirst jetzt der Kleckchen Bimmel kennen. Warum geht denn das jetzt? Ah, jetzt. So, wobei ich irgendwie das Gefühl habe, dass die Soldaten da jetzt auch nicht so viel bringen, aber...
Am liebsten hätte ich eine Dude, der leider aber 101 FP braucht und so lang ist mein Balge leider nicht. Schön langsam geschlichen. Machen ihr nicht so viel Krach da hinten dran. Kann jetzt okay Krach gebrauchen. So, Sina, ne? Wie Eich ist der jetzt aufgewacht. Ach, jetzt ist mein Ding leer. Ach, im richtigen Moment gesprungen. Ey, Mo, in meinem ganzen Leben habe ich den Sprung richtig getimt, ey. So, ist er jetzt? Komm, aufs Pferd drauf, auf geht's. So. Was man ja auch mal ausprobieren kennt ist, wenn man da einmal rundlaufe. Ah jo, wie der durch, jetzt wieder gesehen, wie er durch den Fels durchgeblustert hat. Seine Flamme da. Wow, das war knapp. Ah jo, ist er wieder hochgesprungen. Dass der nicht immer mit dem Arsch unten bleiben kann. Das war wieder knapp. Das ist so richtiger Strahl da quasi wie wie kann der dann den Kopf um 90 Grad drehen? War sogar mehr wie 90 Grad. Das erinnert mich so ein bisschen sein blauer Strahl an die Plasma- oder Laserkanone da von der Ori aus Stargate. Die waren zwar weiß und nicht blau, aber so von der Sache her. So, wo sind sie dann? Habe ich meine Rune eigentlich überhaupt eingesammelt? Ich glaube, das habe ich als allererstes gemacht. Irgendwie laufe ich da immer zuerst in die falsche Richtung. Ich weiß ja auch nicht. Mein Orientierungssinn ist nicht so der beste. Schon gar nicht in Dark Souls Spiele. So. Ich weiß nicht. Am liebsten würde ich sie beide ausrüsten und dann nach Bedarf auswählen. Aber mein Problem ist, dass das zu schwer ist für mich. Ich bin ja auch nur Lauch. Ach shit, genau am Schwanz von dem. Noch dümmer geht's jetzt oder nicht. So, ich hatte aber das Gefühl, dass der Kollege besser war wie die andere. Gut, die haben wir schon im Ach. Shit. Spring. Schlag, jawohl. Nomo. Spring. Nee. Raus aus der Flamme. Also eine Flamme ist wirklich blöd. Da habe ich noch keine so Rezepte gefunden. Irgendwie hinterm Felsen versteckele bringt ja auch nichts. So, auf geht's. Wo ist er dann jetzt? So, jetzt wäre... Ach, mit dem Schwanz, du denke ich natürlich auch nicht dran. Und wie ist das jetzt? Hä? Das hat jetzt wahrscheinlich wieder gereicht, dass mein Pferdchen kaputt ist. Wow. Natürlich ist es kaputt. Du musst mal aus dem Staub machen, dass du da in Ruhe so Schlabberdrängchen drin pfeifen kannst. Und dann du mal den Turbo inschalten, dass der dich nicht mit seiner Ori-Kanone treffen tut. Ach, ajo, ist er wieder hochgesprungen. Ist er jetzt wieder an? Wow. Ich weiß zwar nicht, was er da drüben kaputt gemacht hat, aber solange es ich nicht war, soll es mir recht sein. So, kannst du jetzt bitte einfach mal in Ruhe da hocken bleiben?
Ja, eben war der Blutungsschade. Han erst gesehen. Komm, noch ein Schlag. Komm, hopp. Und der Fleisch auch noch 2. So, tschüss. Gut. Dracheherz. Eine neue Kraft. Der Drachen ist in der Kathedrale der Drachenkommunion. Alle hopp. So. Gott sei Dank habe ich nicht meine Pulsgurt angelegt. Der wäre jetzt wieder auf am Anschlag. Dann tut die ganze Kardiologe, die zugucke, wieder die Hände beim Kopf zusammenschlagen. Ja. Mit meinem Zahnstocher habe ich eine Gret mit meinem Alten. Der Blutungsschade, der ist dann halt schon nicht schlecht. Der tut dann auf einen Schlag direkt immer ordentlich abziehen. Wenn man ihn am Start hat. So, davor muss man halt ein paar Mal treffen. So, 17.000 reicht natürlich schon nicht. Das ist natürlich klar gewesen. Denn jetzt gehen wir mal da in das Hälsche gucken. Da gibt es hier bestimmt auch was Schönes. Schon gestern war ich, jetzt muss ich mal gerade gucken, war ich hier in dem Gebiet, aber ich habe keinen Plan, wie ich hier weiterkommen bin, weil hier, da ist irgendwie so Wasserfall. Dann ist hier auf der, hier ist auch irgendwie so Wasserfall, wo man nicht hochkommt. Und hier ist auch ein Wasserfall, wo man nicht hochkommt. Deswegen weiß ich überhaupt nicht, wie ich hier auf die andere Seite komme. Eigentlich hätte ich gesagt, hier irgendwo durch. Ja, eigentlich hätte ich gesagt, hier irgendwo durch, aber den habe ich nicht gefunden. Keine Ahnung. Nee, also zumindestens, vielleicht ging es weiter und ich habe es nicht gefunden. Aber das wäre jetzt nicht ausgeschlossen. Aber an der Stelle war ich gestern ein bisschen überfordert, da habe ich dann halt woanders da weitergemacht, ne? Das kann Sinn, ja. Das ist gut möglich. So. Was aber schön war, mit meinem schönen Schüreise des Todes und der schöne Eiseflamme, habe ich die ganze Armmetzle, die dort war, schön verdruspelt. Ach shit. Scheiß Ratte do. Oh, machen wir ein bisschen Licht do. Gut. Ist hier bestimmt noch echt mal die Mama-Rad unterwegs. Sammle mir mal alles in, was geht. So, und jetzt geht's nicht weiter. Ah, doch, da. Oh, das war auch wieder nevelig da ohne. Und Duschte. Was sind das für Holz gibt? Das sind das so die Zauberer, hä? Wenn wir uns da jetzt einfach so ein bisschen anschleichen, wie clever sind die dann? Shit, jede Steinschlag. Ajo. Ach, du ist auch noch eine. 4 von Pfannen, welche direkt Lava steht wieder dahinter. Was ist er dann auch wieder so blöd und du das Ding dort geht die Kristallspade. Ah ja, gut. Das müsste eigentlich zu machen sind, dass wir an die Rühenschäde und nochmal drankommen. Darf ich nur die dabische Ratte nicht vergessen. Wo sind's dann? Da ist ein. So, da war noch irgendwo ein. Wo ist die? Da. Sehr schön. So, das sind jetzt 3. Vorhin war doch nur 2, wie ich da runtergegangen bin. Müsste man natürlich wieder wissen, wo es lang geht. Kristallhöhle gedöns, nehmen wir natürlich alles mit. Ah, meine Rune mache ich schön hell, das ist gut. Das sieht nicht, wo ich anlaufen muss. Ja, da steht auch noch so Held, ne? So gefällt mir das nämlich. Genau so gefällt mir das nämlich. So, bestellst du einen Held? Ja, du kannst schon wegen mir dagegen schießen. Jetzt stelle ich nur die Frage, wie ich am besten irgendwie so ein bisschen hinter denen komme. Ah jo. Ist Greiz dabei ausgerenkt. Wo kam das jetzt wieder her?
Okay, also. Ist aber 8 Duster in der Höhle, du siehst die ja nicht. Das heißt, am besten wäre es, mir würde rechts rumgehen, zuerst mal die Leute verdruspeln, die dort allein rumlaufen. Und dann kümmern wir uns um die Gruppe aus den 3 Magier. Ach, das ist der Ausgang. Ach. Ich weiß nicht. Kann man dann so schlechte Orientierungssinn haben? Das gibt's doch gar nicht. Wundert mich so ein bisschen, dass ich überhaupt den Helm vom Bett ins Bad finde. Obwohl, ich muss jetzt fairerweise sagen, so morgens, wenn ich aufsteige, also so um 5:45, wenn ich schaffen muss, ist das schon auch nicht so einfach, den Weg zu finden. Weniger, weil ich Orientierungsprobleme hätte, als, sag ich mal, der Akt des Aufstehens an sich. Ah, 5:45, das ist auch unmenschlich Zeit. Muss man halt schon sagen. Gut. Ach, ab in den Nebel drin. Genau, du Sterre, du steht schon wieder einer, ne? Siehst du ja nicht. So, ne? Tschüss. Hat das jetzt gereicht? Jo. Ne, pass auf. Mir wär's ganz recht, wenn du dich dumm ein bisschen aus dem Staub machen tätst, genau, dass ich mein Rünscher holen kann. So, einwandfrei. Ah, guck mal, was ist denn da? Gut, dass ich das alleweil so gemacht habe, sonst hätte ich das da nämlich wieder über sie. Oh. Kommen die jetzt gucken, was abgeht, oder was? Ja, da ist niemand. Gibt's nix. Kann ich ruhig umdrehen und wieder abhauen. Jawohl, schön von hinten. So gefällt mir das. So gefällt mir das. So, und jetzt die 3 Helden da. Es sind nur noch 2. Nee, Kollege, komm doch da in die Feuerwand drin. Ach, jetzt muss das wieder sein, dass der halbwegs clever ist. Ja, siehst du, das kann ich auch. Das ist scheiße sowas, gell? Siehst du mal, wie das ist. So. Links. Ach, shit, so hier ist doch schon wieder eine. Das war aber das andere links jetzt, wo der steht. Kann ich doch nicht rum. Ach, schade. Was ist denn du eigentlich noch so hell? Oder bin ich da hergekommen? Ah, ich glaube, da habe ich vorhin dem anderen das Ding abgenommen, ne? Das ist jetzt schade, dass ich da nicht so ein bisschen von hinten, ne? Und Normo. Tschüss. So, sehr schön. Wer hat der Animo hat? Jetzt gehen wir gleich mal da links die Rampe hoch. Wir holen uns aber vorher durch die Glühwürmchen. Okay. Oh, was ist denn da für eine Höhle noch? Ach, das ist doch wieder blöd. Gibt es sogar 2 Höhlen, in die man gehen kann. Weiß man wieder nicht, wo die richtig ist. Das war so der Moment früher, als die Spiele noch nicht so diesen Einstellungsbildschirm hatte von wehe, das ist gut, den kann ich brauchen. So bei Doom oder so, also 1 oder 2, wenn dann irgendwelche dunkle Level kamen und dann hat man am Monitor, hat man schön die Helligkeit hochgedreht, dass man was gesehen hat. Aber heutzutage gibt es ja so die Einstellungsbildschirme am Anfang, ne? Wo man dann innen stellt, dass man quasi die richtig Helligkeit und Dunkelheit hat. Für die Hoffnung stirbt zuletzt, ne? Dass da irgendwo so Wände wäre, wo man durch kann, aber... Ah jo, noch schön mit dem guten alten Röhrenmonitor.
Das Problem ist immer, wenn ich jetzt so alte Spiele noch mal raushole, wo ich eigentlich dann so in der Erinnerung hat, ach, was weiß ich, Star Wars Jedi Knight 1 oder 2 oder wie die Dinger geheißen. Ach, das hat doch gut die Grafik gehabt, mach's an, dann krieg ich Augenkrebs. Das ist die Frage, bin ich von do herkommen oder... Jo, ich glaube, von do bin ich herkommen. Also denke ich mir dann immer, Samu, war mir du früher so verpeilt, dass man gedacht hat, das ist eine geile Grafik, ist mir jetzt verwöhnt, ich weiß ja auch nicht. Genauso VHS-Kassette und dann DVDs bzw. Blu-Rays. Ist so ähnlich. Du warst doch ewig erst. Samu, ich han doch ewig, bin ich doch nur rechts gelaufen und du war irgendwie so ein Durchgang. Der muss doch du jetzt irgendwo sein, der war du... Guck mal, genau du, den habe ich gemeint. Genau den habe ich gemeint. Also das ist, finde ich, schon mittlerweile interessant, wenn man dann so alte Sachen nochmal auspackt, wo man eigentlich gedacht hat früher, ah jo, das ist geile Grafik, ne, das muss man unbedingt gespielt haben. Und dann hat man doch so so raulich Grafik, ey. Macht das jetzt zu viel Krach, wenn ich da so Trinkschirm hier drin pfeife? Nee. Ah jo, da holt er wieder seine Hammer raus, ey. Ich glaube, es hackt. Wenn der nicht immer geht, den eine dumme Stänschlan geht. Dreimal geht Stänschla. Oh, jetzt muss ich durch die ganz Dabbischhöhle wieder durchlaufen. Die Richtung? Nee, da geht's raus, ne? Ich weiß ja nicht, vielleicht wäre das auch mit dem Anvisieren besser, dass er da nicht so geht, die Wände schlagen geht. Aber das hatte ich mir nicht auch schon mal ausgebrungen und so viel hat mir das nicht gebrungen gehabt. Ja, das habe ich mir eben auch überlegt gehabt, ob ich das so fernangriffsmäßig mache. So, dann gehen wir mal in die Richtung, du. Jetzt halten wir uns so rechts, so ein bisschen an der Wand entlang, dass wir die zwei, die da so ein bisschen im Duschtere stehen, dass wir die verdruspelt kriegen. Und dass wir dann vielleicht über den Weg so an der Kryptopfanne vorbeilaufen können. Ach, die jetzt schon irgendwo runterfalle. Und noch ein Schlag, jawohl. Ach, jetzt kommen die anderen Helden angeschlappt. Kann ich jetzt nicht gebrauchen, da eigentlich. Aber man muss so und hoffen wir... Ach, der wieder geht stehen geschlagen. Ach, guck das an, das klappt hier wieder wunderbar. Wette mir, dass die mich im Dunkeln sieht und ich die nicht. So, schlappt da noch irgendwo einer rum oder hat sich jetzt wieder ausgeschlappt? Ah, shit. Den... Ah! Spring weg! Sehr gut. Also soll es gerade durch jede Stelle geschlagen. Würde mich schon interessieren, wenn die jetzt guckt der mal den Kristall da an, was für so Kristall kriegen wird. Jawohl. Schön hintereinander gestanden wie die Trottel. Hat mir das Leben natürlich jetzt wieder ein bisschen leichter gemacht. Du hast ja auch noch eine. Weil stimmt, du war vorhin glaube ich auch eine. Ah jo, wieder vorbeigeschlagen.
Ach, das ist aber auch graues. Ich mischt vielleicht du auch mehr anvisiere. Aber dann kann ich immer nicht so gut abhauen. Ich bin halt so ein kleines Fluchttier. Ah, da war der Durchgang. Sehr gut. So, dann schnappen wir uns mal das Zauberstäbchen. Dann kriegt der Anemo so ein bisschen Harry Potter Magie in die Hüfte geknallt. Hopp. Nee, ich will den anderen. Ja, wenn ich jetzt wischt, wie man genau den. Wenn man jetzt wischt, wie man... Alter, der hält aber auch viel aus, du. Gut, wahrscheinlich, weil ich zu weit weg bin. So. Du mir hier nochmal auffüllen. Am besten, dass du gleich auch. So, ist er jetzt so blöd und kommt mir nur gelaufen. Ja. Alter, durch... Und er das jetzt wieder gesehen, Leute. Durch die Wand durch. Das geschieht gerade recht. Also rein in die Weißwand. Ja. Ach, aber er hat mir auf den letzten Moment noch einen mitgegeben, ne? Also kleiner Trottel war es eh schon, muss man ja jetzt fairerweise sagen. Statt dass er nur einen Schritt zurückgegangen wäre, bis das Weiße da aufgehört hätte. So, was geht mit dir da hinne? Lass du ohne bitte nicht noch ein dritter Sinn. Jawohl. Tschüss. Gut. Er hat sich dazu entschieden, nimm mir auf die Steine. Dann können wir jetzt nämlich unser Rünger holen. Ah, guck mal da. Was haben wir dann da noch Schönes? Ah jo, im Weinkeller ist auch noch einer. Das Suffkopf ist natürlich wieder auf in der Ecke. Es ist mir schon klar wieder. Welche? Oh, wo hockt der mit seiner Schweinflasche? Hat rot Nas. Warte mal, stopp. Wo muss ich denn da her? Ah, so, gut. Aber jetzt ist mir jetzt ein bisschen eng da oben. So, und am besten ist, da tun wir auch noch einer legen. Der steht aber auch wieder an der dummen Stelle da oben, muss ich jetzt gerade mal sagen. Alles gehe die Kante over, das gibt's doch gar nicht. Warum tut denn der nicht gegen die Kante schießen? Und jetzt ist es ein Fall. Das wäre jetzt die Krönung wieder von der ganzen Geschichte. Ah, Runebogen, alle hopp. Sagen wir, da oben käme er doch bestimmt auch irgendwie hin. Das sehe ich jetzt aber nicht, wie ich da oben irgendwie hinkommen könnte. Ist da noch ein Tunnel? Ne, da sind wir, glaube ich, herkommen, ne? Also steht jetzt, muss sagen, da lang eher nicht. Sondern da irgendwie so direkt links irgendwie. Ne, da ist aber nichts. Da gibt's 100% auch noch was. Es könnte natürlich auch Sinn, dass mir hier den, sage ich jetzt mal in Anführungszeichen, Bossgegner, der wahrscheinlich gleich kommt, hinter der gelben Wand, dass wir vielleicht den verdruspeln müssen, wo es dann dort weiterging. Jetzt habe ich natürlich nicht mehr so richtig viel von dem ganzen Kram, den ich da eigentlich brauche für so Bossgegner. Naja gut, mehr gucken wir. Ja, jo, in was für eine Richtung hat er dir den Shit gemacht? Gut, so wie es aussieht, bräuchte man GD, so eine Art Keule-Ding.
Ah, das war's schon wieder. Ich glaube, die Kristalldinger, das sind so Keule, glaube ich, besser als Waffe mit Scharfkante oder Spitze. Wie auch immer. Ich finde aber jetzt den Speicherpunkt hier, den Ort der Gnade, finde ich jetzt aber schon ein bisschen ungünstig. Vor allem, wenn du jetzt wirklich dort hinten nirgends so komisches Margaritas Pfahles oder wie die Dinger heißen. Ja. Ich probiere das natürlich noch mal. Diese Leihe hier mal ganz Ruhe. Was soll ich denn machen? Ich kann hier jetzt nicht leihen lassen. Das ist wieder quasi fast ein Level. Kristallhöhlenmoos. Ah. Es ist halt nur blöd, dass du die ganze Heinz hier auf dem Weg sind. Ich hätte jetzt wenigstens kurz vor dem Bossgegner noch mal so Marikas Pfahl erwartet. So, jetzt pass auf. Erst wieder den da. Ja, das hat wieder nicht gut geklappt, wie ich mir das vorgestellt habe. So, spring schon mal da um die Ecke. Bum, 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 bum. Alter, von zwei Seiten. Gott sei Dank kann ich Stereo kopieren. Hier springen wir mal da hin, dass die sich noch ein bisschen abreagieren. Muss der an. Der eine ist da links. Ach, ist aber auch Duschte. Kennen wir vielleicht so ein bisschen halb clever. Da ging doch rechts, links so eine Rampe hoch. Kennen wir die vielleicht nehmen, um so ein bisschen um die drumherum zu schleichen. Ach, natürlich nicht. Weil das ist, glaube ich, der eine, der du sowieso immer schon da rechts in der Ecke gewartet und gelauert hat. So, zwei Stück sind wir immerhin umgangen. So, die Frage ist jetzt, machen wir da den Forrest Gump? Wir probieren es mal aus, kann nicht mehr wie schief gehen. Ah, shit, ist schiefgegangen. Dann die Scheiße. Ah, die holen wir zuallererst. Es ist aber... Ja, ich muss das dauert einfach zu lang, bis der durch sein Flamme-Ding gemacht hat. Ich nehme am besten das andere Schwertchen. Mit dem Blutungsschade. Damit ich besser ausweichen kann und wenn ich dann im Nahkampf bin, macht das halt ein bisschen mehr Schade. Aber das wird halt gegen die Arch nicht so hundertprozentig funktionieren. Oder zumindest nicht so viel abziehe. Weil das so dumme Kristalldinger sind. Und ich habe aber keine Keule am Start. Wie viel Rune gibt denn so komischer Zauberer? Irgendwann muss ich auch nochmal an den eine Farmspot gehen. Also was jetzt noch, wo ich war dort hier noch nicht. Weil ich hab den bei anderen im Stream gesehen. Ist ein so komischer Drache oder Vogel oder was das ist. Und kann man dann schön, dem kann man dann wunderbar so Pfeilchen überschießen.
Und dann kommt er auf dich zugelaufen. Das Problem ist, zwischendurch ist so eine Schlucht, da fällt er dann runter und dann kriege ich die ganze Rune. Das ist schon lustig. Ach, vorbei. Wenn ich vorbeischieße, kann ich auch gut. Da bin ich quasi fast Weltmeister drin. Zieh, Forrest, lauf, Forrest, lauf. Lauf, Forrest, lauf. Ach, und er hat wieder gesehen. Genaue Sekunden zu früh gesprungen. Ach, jetzt habe ich aber vergessen, mein Schwert zu tauschen. Shit. Also ich meine, eigentlich schon mal die schon fast gepackt. Ich habe den ungefähr halber Zentimeter Energie abgezogen. Ist hier fast nichts mehr doof in seinem Balge. Oh, ich habe jetzt Eva aber auch wieder nicht dran gedacht. Jetzt pass auf, das machen wir jetzt mal als allererstes. Ah, das haben wir. Gut. Dann kennt man nur vorübergehend unser Schild ausrüsten. Nee, so geht das nicht. Wie kann ich ein Parry? Also so. Ah, so. Ah, okay. Das mischt mir jetzt auch noch landet, das im richtigen Moment zu machen, dass der Shit gerade wieder zurückgeht. So, ist es dann die Rattevieh. Mach doch nicht mehr so Lamm. So sind sie. Jawohl, schön. Ach, ne. Ich hatte gedacht, ich hätte beide auf Emo erwischt. Gott sei Dank hat er noch einen Schlag hinterher gemacht, sonst hätte sie mich alle weit direkt wieder erwischt. Gut, also. Versuchen wir uns wieder rechts an denen vorbeizuschleichen und dann den Faustkampf zu machen. Das hat die Eva eigentlich ganz gut geklappt. So, der Gritzerschläg. Gut. 133. Gut, das ist natürlich jetzt auch nicht das Gelbe vom Ei. Also jetzt nicht so viel, dass man sagen geht, das lohnt sich jetzt zum Farmen. Oder um jetzt irgendwie zu sagen, das ist das Positive an der Geschichte. So. Grüne Balge auffülle. Und jetzt gib Gas. Rennen, hopp, lauf, Forrest, lauf. Ach, diesmal habe ich schon richtig im Moment springen gedrückt. Irgendwie klappt das nicht so gut, wie ich mir das vorstelle. Aha, okay. Wenn der Emo loslädt, hört der nicht mehr auf. Ah, shit. Da habe ich jetzt wieder nicht dran gedacht, mir die Dinger zu holen. Das wäre wieder fast in die Buchs gegangen. Gut, das zieht den auch nicht so viel ab. Wow. Das klappt ja gut. Kann ich da eigentlich einer von meinen Typen rufen, die mir ein bisschen helfen? Aber irgendwie so Keule oder was habe ich halt nicht im Angebot. Hier. Häkchen so Hammer. Ich meine, Versuch wäre es wert, ne? Kann nicht mehr wie schief gehen. Ausrüstung. Wie schwer ist denn der? 11,5.
10, ne? Sogar noch ein bisschen leichter. Probier ich gleich mal aus. Ach, wie war denn das jetzt? So, jetzt. Es ist natürlich, bis er das mit dem Tod-Ding ausgeholt und zugeschlagen hat, ist natürlich ja Übermäue. So. Ja, das probieren wir mal bei den Ratte da aus. Gut, also ich sage jetzt mal, der hat jetzt natürlich nicht ganz so viel Durchschlagskraft, weil der nicht gelevelt ist und nix. Alter, wie viel zieht denn so ein Rad ab? Aber wie gesagt, irgendwo habe ich mal gelesen oder gehört, oder wo war das, oder habe ich gesehen. Irgendwo habe ich es auf jeden Fall mal aufgeschnappt, dass man die Kristallviecher nicht mit einer scharfen Klinge kämpfen soll, sondern mit sowas Stumpfen wie Hammer oder Keul. Dass das mehr abziehen wird. Wahrscheinlich ist es halt Bullshit und ich kriege jetzt richtig auf die Fresse, aber auf der anderen Seite wäre es jetzt auch nicht so viel anders wie die ganze Zeit, ne? So. Ach shit, jetzt bin ich genau falsch gelaufen. Ja. Direkt nur mal Schlabbertränkchen Rindpfeife. So, durchatmen. Noch mal kurz dehnen. Und dann machen wir den Flitzer. Alter, wie viel zieht denn das ab? So, wo ist denn da der Schwermann? Speermann, so. Ja, doch. Also jetzt kann man sagen, was man will, aber das mit dem Hammer zieht schon ein bisschen mehr ab. Es ist jetzt natürlich noch immer nicht das Optimale, aber es ist... Ach, wenn der Amo loslädt, der hört ja nicht mehr auf. Ach, und wieder nicht getroffen. So, meine Dinger sind natürlich leer. Ach, hört doch jetzt mal auf. Und wieder vorbeigeschossen. Gut, aber grundsätzlich funktioniert das mit dem Hammer schon immer. Das zieht schon deutlich mehr ab als mit meinem Schwertchen. Jetzt natürlich die Froh, ne? Lohnt sich das jetzt so Hämmerchen da aufzurüsten? Der tut natürlich deutlich mehr mit Stärke skalieren, ne? Das ist natürlich schon geil. Jo, das ist halt der Unterschied, glaube ich, zwischen Hammer und so einer Klinge. Diese Kristalldinger, die möge Klinge mehr als so Keule oder Hammer. Die Frage ist jetzt, zählt quasi sowas hier auch als gehen wir ins Inventar. Ich glaube, das ist die Übersicht ein bisschen besser. So, zählt jetzt so ein Teil hier auch als so Hammer. Aber gut, ne, Stärke 34 habe ich natürlich noch nicht. Also wenn, dann muss ich schon den da nehmen. Jetzt ist natürlich die Frage, jetzt kann ich mich wieder nirgends anders teleportieren. Für den noch ein bisschen aufzuleveln. So, Rattevieh, komm her. Als ob so ein Rad das überleben wird, wenn ich den mit so einem Hammer voll aufs Kreuz haue wird. Ach, hör doch. Ich was?
Ja. Äh, äh, das mache ich bei dem Spiel öfter, dass ich mir an den Kopf greife. Gut, ich hatte eine komische. Das war jetzt zwar weniger spannend, aber wo ich meine komische Schürhage vom Tod her han, von dem Geiervieh, da habe ich natürlich auch ach shit. Hier lang. Hier, so und direkt um die Ecke. Ja. Da habe ich natürlich auch eine halbe Stunde gestanden, oder vielleicht nicht eine halbe Stunde, aber relativ lang und hab mit dem Pfeil und Bogen drauf geschossen. War lustig. Spring doch jetzt. Herrgott, du wieder noch immer. So, jetzt verstecken wir uns da. Ah, stopp. Du mischt jedes Mal, wenn ich da hingehe, mischt so kleine Glockerklinge, die mir sagt, hier, pass auf. Es ist einfach wieder am besten Schlag und dann abhauen. So. Hast jetzt Ball. Herrgott, du wieder noch mal. Ich weiß jetzt nicht so genau, wo ich da so viel abgezogen habe. Weil ich jetzt nicht mitgekriegt habe, dass ich getroffen worden bin. Oder dem sein Zauber zieht halt direkt einfach 3/4 von meiner Energie ab. Das kann er dir schon sein. Wäre jetzt nicht ausgeschlossen. Das Hämmerchen da. Hier, Ichi, wo bist du dann? Das tut Ichi? Ja. Gucken wir mal, was das kostet, den Hammer aufzuleveln. So, du bist doch ein Kollege, du machst mir jetzt mal ordentliche Preise, komm her. Waffe verstärken. Ach so, jetzt habe ich keine Seele. Wie viel habe ich denn im Inventar? So viel kann das nicht sein. Die haben ich das letzte alle auf den Kopf gehauen. Neun, ich glaube 200 Gravity, das wäre dann irgendwie 1800, jo. So, jetzt pass auf. Jetzt tun wir den mal ein bisschen aufleveln. Ah. So, wie viel Schade macht das Ding jetzt? Ist jetzt aber nicht so viel Hochgang, oder? Kann ich schon noch irgend so komisch Kriegsasche oder sowas drüber stülpen? Wie geht denn das? Ich glaube, du musst mich an der Ort der Gnade hocken oder so ähnlich. Kann auch sein, dass ich das beim Schmied machen kann. Wilde Schläge. Bluthundschritt. Gibt es da eine Erklärung davor? Da muss ich das so nehmen, wie es dort steht. Wertiger Streithammer. Gut, tut sich aber jetzt die Skalierung verschlechtern oder nicht? Oh, guck mal, da geht's auf B hoch. Das? Wenn ich das jetzt ausrüste, kann ich das danach wieder runternehmen und auf andere Waffen machen oder ist das dann weg?
Weißt du das? Schade. Hä, ist mir jetzt ein bisschen zu riskant. Nur du da so drauf schwade. Das muss ich nur mal recherchieren, wie das ist. Man kann die auch, glaube ich, irgendwie duplizieren. Vielleicht muss man das dann davor machen. Wir gehen jetzt mit unserem minimal versteckten Hammer nochmal ankloppen und dann gucken wir mal. So, da runter geht's. So, Rad, wo bist du? An dir wird das jetzt direkt mal getestet. Ja gut, scheint jetzt nicht so viel ausgemacht zu haben. Wo ist das nächste Ratevieh? Gut, nächster Versuch, vielleicht bei dem einen Zauberer. Hier lang. Man kennt ja auch sowas drüber ziehen über den Hammer, ne? Sowas ist Blitzschade oder so Shit. So mischt man jetzt aber dann natürlich wissen, wo gehe, die bisher anfällig sind. Ah jo, der wieder geht. Das hätte keine gerade schon wieder in die Buchs geht, das du. Haben wir sie jetzt alle gerade vorgelockt? Nee, da steht noch die ganze Bagage. Ach, den habe ich nicht kommen gesehen. Wir sind so gerade da hin. So, grüne Balge auffüllen. Und dann laufen wir durch Dash. Ach, wieder genau so zeitversetzt, dass es dich nur der einer Roll erwische. Wie hat er denn jetzt so um die Säule drumherum geschlagen? Ach. Spring weg, komm. Nee! Ah. Kerl. Irgendwo Schlabberdrängchen. Ich meine, der agilste ist der anerhält dir nicht mit seinem Speer, aber der ist halt schon nervig wie Sau, ey. Jetzt habe ich gerade auf Trinke gedrückt, ey. Dass ich da immer so schlechtes Timing habe, das ist doch nicht normal. Wie lange habe ich denn jetzt gebraucht von da hinten davor? War das 10 Sekunden? Da muss ich jetzt wirklich da mal Rune abholen. Ich überlege gerade, wenn der Anna mit seinem Speer schlägt, haben wir doch nicht irgendwie die Möglichkeit, wo hinter denen zu kommen? So Geist oder was? Ja, du holst ganze Arsch voll. Ich vergesse die jetzt gerade immer zu holen. Ich wollte die nämlich ewig schon mal holen. Also ich hole meistens den Knilch hier. Aber ich habe natürlich auch so Wölfe oder so. Und ich spare jo insgeheim auf den Knilch hier, der Kristalliner. Ne, Kristallianer. Der Kristallianer, den will ich, aber den kann ich mir noch nicht leisten. Gut. Der braucht 101 und ich habe, glaube ich, irgendwie 84 oder sowas. Auf den spare ich gerade. Bis der immer sein Kleckchen gebimmelt hat, das dauert halt auch immer 30.000 Jahre. So der Eismann kommt.
weiß halt nicht. Können wir uns nicht vielleicht insgesamt nur so ein bisschen cleverer an denen da vorbeischleichen? Nee, der sieht mich. Jetzt kommt gleich wieder einer von hinten. Jo. Weil es ist halt, ne, es ist halt ein Gang, der geht halt gerade so. Das ist, wenn du halt drin schießt, du treffst halt auf jeden Fall. Aber an denen sind mir irgendwie auch schon mal besser vorbeikommen. So, jetzt Kleckchebimmele. Auf geht's. Lass dich doch jetzt nicht immer so Schwartdemo Pfeil in die Hüfte. Komm, auf geht's. Jawohl. Ja, hast du nicht getroffen. Spring weg. So, jetzt. Ja. Jawohl. So gefällt mir das. Kennst du öfter so mache. Spring mu weg. Nur fette meine Rune. Wenn ich die gleich verliere, dann ist die Hypothese wieder weg. Dann wird's wieder einfacher. Der tut auch in alle Richtungen. Alter, was war denn das? Ach! Zuerst drücke ich auf Trinken. Der werde getroffen, tut's unterbrechen. Das ist ja schon mal blöd. Dann will ich wegrollen, dann wird er wieder getroffen. Aber an für sich war das jetzt schon gar nicht so schlecht. Jetzt, es wäre natürlich cleverer gewesen, wenn ich der eine war ja mit meinem Kollege beschäftigt. Wäre es jetzt natürlich cleverer gewesen, wenn ich auf denen noch mit drauf geschlagen hätte. Aber der andere, der hat halt in dem Moment gerade so günstig gestanden. Deswegen habe ich dann halt gesagt, dann nehme ich den. Aber ja. Wobei man sagen muss, das meiste von dem deutlich besser war, dass ich den eine von hinten erwischt habe. Da hat er direkt den Haufe abgezogen. Ich verstehe halt auch nicht, warum sie nicht das Pfanne einfach so Marikas Pfahl angepflanzt haben. Ach komm. Sekunden so lang gewartet. Kann er irgendwie im Zickzack hupsen? Ja, nicht so richtig, aber im Endeffekt ist es jetzt gleich, wie wenn mich vorne der andere Held getroffen hätte. So, Marikas Pfälche, das wär's doch. So, jetzt bimmelst du dein Kleckchen, komm, auf geht's. Ach, das habe ich wieder nicht aufgepasst. Warum gehen da? Ach, jetzt ist er wieder angegangen, ne? Und weil er getroffen war ist, hat er sich gedacht, er tut jetzt mal nicht weiter trinken. Gut, also denk dran, bevor du da drin gehst, musst du den Zaubergedöns aufgefüllt haben, weil nachher hast du Zeit mehr fürs Kleckchen zu bimmeln. Das ist ja halt auch wieder so Sache, ne? Bis der dahinter an sein Gürtel gegriffen hat, das Kleckchen rausgeholt und gebimmelt hat, vergeht ja auch. Also. Gerade wenn ich in so einem Kampf werde, hätte ich schon machen, dass ich das gebimmelt kriege und es weitergeht. Guck mal, da bin ich jetzt aber gar nicht gefroht war, ob ich zu dem Ding gehen will oder zu meinem Ort der Gnade. Normal wird man da ja gefroht. Gut, so, auflade.
Hätten wir das nämlich schon mal erklärt. Dann gehe ich wieder zurück auf dein Heiltränkchen. So. Eigentlich hatte ich was ganz anderes geplant für heute. Ich wollte eigentlich den Drache kaputt schlagen. Und dann wollte ich, ach shit, falsch abgebogen. Ich wollte eigentlich den Drache kaputt schlagen und dann wollte ich in die komische Stadt vom Harry Potter gehen. Und wollte dort da schlafen. So, jetzt pass auf, jetzt kann ich aber der kleckische Bimmel auf geht's. So, und jetzt mach, dass du fort kommst. Ach, shit. Jawohl, genau den habe ich gemeint. Der ist einwandfrei. Spring ich mal weg und holst dir dein Dinges hier. Nee, jetzt lass mich doch mal. Wo ist denn der Held? So. Ach, zu Friegeloff. Also eigentlich geht mir durch hinten der Typ mit seinem komischen Schießgedöns so viel mehr auf das Sack, wie vorne der mit seinem Speer. Ich meine, der ist zwar für mich auch schon schwer genug, aber dem kann man wenigstens halbwegs ordentlich ausweichen. So, Schlabberdrängsche. Genau, gut. Weiter geht's. So, wie war das? Ah, Alt. Wenn ich Alt kriegt, Halle und dann tut er auch so ein bisschen Schleiche, da können wir nämlich gleich besser in den Sprint übergehen, wenn der uns erwischt wird. Nehme ich jetzt. Ach, wieder falsch. Doch nicht falsch abgebogen. Ach. Dass ich da aber auch immer die Orientierung verliere in dem Haufen da. Ach. Das ist aber auch wirklich, finde ich, saudumm, dass du nicht irgendwo so Rücksetzpunkt ist. Sonst ist doch kurz vorm... Sonst ist du doch kurz vorm Gegner auch immer so Ding. Dass ich den aber auch nicht unterbrechen kann, ne? Der Angriff, der ist aber auch blöd. Ah jo, wo hat er wieder dagegen geschlagen? Muss ich doch noch was dazu sagen? Wenn der grüne Balge einfach mal besser wäre. So. Mein Kollege, jetzt bist du dran. Springen wir mal weg. Soll man den nur so ein bisschen anvisieren? Ist zwar nicht so meins. Jetzt kommt sein großer Schwinger. Oh, da habe ich jetzt nicht gedacht, dass er so große Reichweite hat.
Shit. Komm, hol dir noch ein paar Schelle ab. Ich habe extra noch ein paar Mal Will Smith geguckt, dass ich weiß, wie das geht. Und schlam den Kopf ab. Tschüss. Als ob das jetzt so schwer gewesen wäre. Mein Neffe. So. Packen wir den Hammer wieder in. Erstmal danke und dann habe ich es jetzt nicht so ganz verstanden. Ich habe nur jetzt gesehen, dass der irgendwie so komischer roter Umhang angezogen hat. Aber was denn das jetzt gebrungen hat, weiß ich nicht. Ich habe jetzt auch Fahrstuhlmusik. Ist der dort? Said? Das war ein Hebel. Ist der dort? Im Raum da. Aber der Hebel, habe ich gedacht, wäre für den Aufzug, wenn der Aufzug nicht da ist, den runterzuholen. Ist der dort? Ja. Said? Ist der Fahrstuhl? Jetzt haben wir ja quasi den Hinteringang genommen, da hätte ich den Drache gar nicht verdruspeln müssen. Oder? Warte mal, vielleicht ist das auch jetzt so Stelle, wo man nicht weiterkommt. Kann natürlich Sinn. So, wenn das jetzt so Trap wäre, das wäre natürlich schon bitter gewesen. Terra Magica. Ah, und dann geht's ab. Ah, okay, gut. Also das habe ich zwar gemerkt schon, ne, aber ich habe da jetzt keine Verbindung hergestellt, ob die jetzt aus Kristall oder sonst was sind, ne. Ja. Aber gut. Das habe ich natürlich schon gemerkt, dass sie dann irgendwann deutlich mehr Schaden. Also wenn sie mal in die Knie gegangen sind, dann ist es deutlich besser, war. Aber das gibt's, finde ich, bei vielen Bosse auch, dass die dann irgendwann immer. Ah, jetzt kriege ich die Sprudelflasche nicht auf, ey, ist ein Sklave. Dass die dann irgendwann immer so in die Knie gehe und dann mehr Schaden nehmen oder sowas. Ich visiere meistens nicht an, weil ich das nicht so richtig mag, wenn die Kamera immer auf den Gegner ist und ich dann nicht sehe, was hinter mir ist, weil dann bleibe ich immer irgendwo hängen. Sind wir hier jetzt herkommen oder was heißt das Ding, du? Siegel untersuchen. Du kommst viel besser hinter den Gegner, Okay. ihn anvisierst und direkt an ihm um ihn. Ja, okay, ich verstehe. Nee, das ist jetzt wieder woanders da. Aber hier bei der komischen Hochstroß, du warst doch auch schon mal irgendwo. Ah, okay, das hier. Die Altfingerleserin. Alle hopp, bei der war man mir nicht eh schon immer. Gut, ich sag mal so, da hoch wollte ich ja auch noch, aber jetzt tun wir es erstmal in der Stadt weitermachen. Ich will nämlich jetzt mal die Stadt durchkämmen. Die Harry Potter Stadt. So, dann gucken wir mal, was so abgeht. Wie der Aufzug. Gibt's da noch was in der Ecke? Scheinbar nicht.
So kann's bleiben. Entweder kein Gegner oder welche, die man mit einem Schlag kaputt gedruspelt kriegen. Gut. Licht uns angelost, extra für mich. Welches Licht anlasse, aber die Spinnewebe nicht wegmache. Das fand ich gern. Geht's da runter? Gut, dann schnappen wir uns das Item. So um die Ecke geht's nicht. Da gibt es halt schon viel Stelle, wo man jetzt theoretisch mal ausprobieren kann, wie man da wo vielleicht doch anspringen kann. Aber da habe ich ja meistens keine Lust drauf, weil das in der Regel heißt, fuck, habe ich jetzt meine Seele nicht ingesammelt oder meine Rune? Ich hatte doch mehr Rune wie 5700. Ich habe die doch ingesammelt gehabt, oder nicht? Ich hatte doch irgendwie fast 20.000. Oder bin ich jetzt komplett falsch? Gibt's doch gar nicht. Werde ich jetzt fast meine Hand für ins Feuer legen, dass ich mehr Rune hat wie 5000. Ja, jetzt wo K-Boss Gegner mir auf der anderen Seite ist, so komme ich da auf einmal unbeschadet durch. Gut, ich soll es vielleicht nicht zu früh sagen. Wer weiß, was die mir jetzt gleich ins Kreuz jagen. Nee, du ist nix mehr. Mir wird auch nirgends angezeigt, dass du irgendwie noch Rune wäre. Och. Was ein Schiss, ey. Oder hat das irgendwie so viel Rune kostet, diese Tür da aufzumachen oder so? Was weiß ich. Das da gucke ich mir auf jeden Fall noch mal im VOD an. Aus meiner Sicht bin ich über Beschiss war. So, ruf geht's, auf geht's. Raya Lucaria. Alle hopp. Gucken wir mal. Ach, oh, stehe schon wieder so zwei Helden. Ja, genau, komm ruhig runter. Da brauche ich nicht drauf. So viel ist er so. Jetzt gucken wir mal, wie blöd sie sind. Ja, na, der ist nicht blöd genug. Wie sie da am Grunde vorbeischieße, ja. Ist ja wie bei. Wie war das? Wanted? Nee. Wo sie da um die Ecke schossen mit der Pistole.
Ach, jetzt hat er wieder seine Anvisiererei aufgibt. Ah, ich bräuchte noch mal was zu trinken. Nee. Du doch zuerst mal den eine fertig machen, bevor du dich jetzt um den anderen kümmerst. Kerl. Nehme ich jetzt noch was zum Trinken, jo. So hast du gemäht, ne? Also ich bin jetzt nicht ganz um den drumherum gegangen, aber prinzipiell das Ausweichen und dann, was weiß ich, am besten von hinten drauf. Knarz, knarz. Ah jo, jetzt kommen sie runtergehupst. Haben die mich jetzt gesehen oder nicht? Ich meine, warum soll die runterhupsen, wenn sie mich nicht gesehen hätte? So ist ja, sind ja alles noch von denen Viecher. So, das geschieht ja gerade recht. Ohne dass ich was gemacht habe, fängst du an, auf mich drum herum zu schießen und zu machen. So, was haben wir dann da noch Schönes? Goldene Rune 2. Dunkelschmiedestein 3. 6er brauche ich. 6er brauche ich. Dass das Spiel mir nicht zuhört, wenn ich dem was sage. Gut, da scheint jetzt vorerst mal alles ingesammelt zu sein. Dann gucken wir mal so ein bisschen um die Ecke. Ah, gut. Das Ding kann ich im gerade gebrauchen. Da muss ich mich nämlich die Treppe hoch kämpfen. So, aber so wie es aussieht, gibt es gleich wieder Schlee, sonst wäre nicht so komischer Pfahl. Versuch was wert. Gut. Gehen wir jetzt erstmal rechts rum, ne? Immer erst statt angehe, wo das Spiel nicht hin will, nicht hinhauen will. Das leidet dann meistens irgendwas, aber in dem Fall nicht. Was geht mit dir ab? Bist du Ausruhe? Dass so Depp der aufsteigt, weil er da an der Grabstelle gelegt hat, oder bleibt der Laie? Ja, scheint Laie zu bleiben. Noch so eine. Wie? Ah jo, so Mischung aus Terminator und Vampir. Was macht denn du so Krach? Ah, das ist das Treppchen, dass ich eben hochkommen bin. Das war schon wieder knapp. Guck dir das an. Fast hätte ich den Abgang gemacht. Ja, wir sind ins Leere gestoßen. Irgendeine Balge ist halt immer leer in dem Spiel. So, schön. Alles ringelaufen. Alles ringelaufen. Alles rin. Jawohl. So gefallen mir. Wie die Lemminge. Alles rin. Gut, jetzt ging da, glaube ich, irgendwie irgendwas runter, so wie ich, genau. Ach. So sind sie aber dann schon schnell unterwegs. Wenn sie so das Blut riechen, dann gehen sie ab die Zäpfche, ey. Was kriege ich von dem? Pilz. Guck mal, warum kann er jetzt so nicht durchschlafen? So. So dick ist er jetzt auch mal nicht.
ist halt, du musst immer links und rechts gucken, sonst hast du wieder die Hälfte verpasst. Ah jo. Gerade in dem Moment, wo er mich umarmt hat, habe ich auf Schlagen gedrückt. Hatte ich mich eben an den Ort der Gnade nicht dran gehockt, hä? Nee. Wäre aber besser gewesen. Spring weg. Ach jo, ich kann schon so oft das Ding benutzt jetzt, du. So. Komm, und irgendwo muss schön ringelaufen. Genau, also Rinde und die Brie. Oh. Ach. Allewei sind wir aneinander vorbeigelaufen, Kollege. Ist ja alles noch eine. So ein Loch irgendwo. Shit. So. Gut. Was ist denn da? Das Do ist doch bestimmt mit Absicht. Was gibt's da? Geh schnell. Gut, tschüss. Wo geht's denn da an? Schade. Schade. Die mehr gibt's da nicht. Ah, kannst du rüber hupsen? Ja. Okay, da oben ist eine Höhle. Gucken wir also erst noch mal da so ein bisschen um die Ecke. Ja, da scheint nichts zu sein. Also wenn ich da alleweile nicht hochkommen wäre. Aber irgendwie hat es mir geheißen, dass in... Ach shit. Dass es in Dark Souls Spiele nie eine Sackgasse gäbe. Ob es jetzt stimmt oder nicht, weiß ich nicht, aber... Ja, da runterkommen will er jetzt natürlich schon nicht. Das ist mir schon klar. Hätte ich auch keinen Bock drauf. War da eben nicht noch ein zweiter? Du war doch eben noch ein zweiter, oder nicht? Oder ist der in den freien Tod gegangen? Ach, der ist so runtergehupst. Ach, so Trottel. Ach, Marionettensoldat. Das ist natürlich auch nicht schlecht. Ja, ist wieder rum gewesen. Gut gemacht. So, die Frage ist, wenn ich jetzt hier runterspringe, wo komme ich denn dann an? Da musst du Hund. So, noch irgendwo was? Nee. Wo ich es anvisiere immer ganz gern benutze ist, um rauszufinden, wenn es irgendwo dunkel ist, ob der irgendwo schnell in der Ecke rumlungert. Gut. Ah, normal wäre ich, glaube ich, von da runterkommen, ne? Dann gehen wir aber trotzdem noch mal kurz zurück und gucke. Und gucke, ob da noch irgendwo ein Item rumleiht. Die sind halt weg schnell die Hälfte, ne? Dass sie dann einfach nur Schritt beiseite gehen würde. Ne, als weiter erinnern. Als weiter erinnern. Gut, aber du scheint jetzt so nichts mehr zu sein. Da wo mich eigentlich schon alles gesehen haben. Wo kommen die jetzt her? Ich bin doch ewig lang gegangen, du warst die doch auch nicht da. Komm, lauf ein bisschen schneller, dass du auch noch was davon abkriegst. Ach, dich kann man nichts heißen. Gut. Langsam bräuchte ich noch mal so Ort der Gnade oder sowas in der Richtung, um mein Tränkchen aufzufüllen. Weil so viel aushalle durch Nimi.
Gut, der läuft da ruf. Das fällt mir jetzt gar nicht. Ja gut, der ist mir ein bisschen entgegengekommen. Das war nämlich gerade gut, weil ich würde mich gerne jetzt hin... Ach shit! An den habe ich nicht gesehen, allebei. So, komm, spring weg. Du war doch noch so einer, genau. Gut. Den habe ich jetzt nicht gesehen. Wo ist denn der wieder hinterherkommen, ey? So. Gehen wir mal ums Karree. Nee, nicht. Ich wollte gerade sagen, jetzt stürzt nicht ab, Spiel. Ist halt die Frage, wie ich da jetzt runterkomme. Runterspringe sieht schon relativ hoch aus. Das traue ich mich jetzt nicht, aber wahrscheinlich kann ich dann da irgendwo rechts rumlaufen. So. Muss ich halt unheimlich aufpassen, dass ich die jetzt nicht wieder irgendwo aus dem Grab schäle tue. Und da ist doch so komisches Geklimmer wieder oder Geklirre. Es hört sich eigentlich wieder so an, als wäre da irgendwo so Skarabäus in der Nähe. Einer derlich, den scheiß Drecksköder habe ich schon nicht gesehen. Ja, jetzt bin ich... Jo. Das ist die Dose sich dann aber auch jetzt wieder genau in dem Moment aus der Erde rausschälen müsse. Du siehst halt auch nicht, ob sie jetzt irgendwo sind oder nicht. Jetzt muss ich die ganze Shit hier noch mal machen. Die Frage ist halt, kennen wir nicht, versuche nochmal so den Forest zu machen. Oh, die gehen aber schon ab die Zäpsche, ey. Wenn sie dich einmal riechen, dann wollen sie es aber wirklich durchziehen. Ist halt die Frage, lasse ich die dann irgendwann auch noch mal quasi die Geschichte auf sich beruhen oder ziehe ich es dann wirklich durch, bis sie dich kriegen? So, du mal die Energie auffüllen. Ja, du kannst schon lang drum machen. Shit. Guck das an, wie er sich da um die Ecke schlich kommt, ne? Da hat er auch gedacht, komm, du Pfanne so ein bisschen am Grabstein rumkratze, dann guckt er nur dir und ich komme dann von hinten. Das ist eigentlich schon ganz clever gemacht, die Helden da. Ich weiß jetzt ja wieder nicht, ne? Bevor sie mir da jetzt wieder ins Kreuz gehupst komme. So, jetzt pass auf. Jetzt genau, da war einer und dann kamen da noch mindestens, glaube ich, 2 Stück aus der Erde raus und noch der komische Köder. Ach, noch 2 von denen Viecher, ey. Ja, deswegen tue ich halt nicht gern anvisiere, weil ich dann nicht sehe, was hinter mir ist und wie ich ausweichen kann. So, jetzt... Alter, das sind ja noch 3 Stück. Alter, allebei geht mir das aber echt auf den Sack, du, ey. Jo, jetzt kommt er wieder von hinten angehupst, ey.
Alter, das sind ja 4 Stück von denen. Oh, machen wir uns mal auf den Stab, du. Alter, hopp, lass mich doch wenigstens mal schlagen oder irgendwas. Gut. Ist hier noch so Köder? An der Stelle ist halt das Anvisieren wirklich besser, weil dann hätte er jetzt eben nicht vorbeigehauen. Ich muss aber sagen, das ist eklig echt da oben. Du musst wirklich gucken, dass du so ein bisschen nebeneinander durchgehst, weil wenn du irgendwie mal durch bist, dann tust du alle gar triggere, da kommen sie wieder alle gar an, als gäbe es keine Moje mehr. Apropos, als gäbe es keine Moje mehr. Ich habe als letztes habe ich so ein Hörbuch gehört. Das war an für sich gar nicht so schlecht, aber es war auch schon ein bisschen deprimierend. Und zwar ging es da um so Vakuumzerfall, der das ganze Universum auslöscht. Dann hat die Menschheit quasi eine Arche gebaut und ist mit der Arche quasi dann abgehauen. Beziehungsweise hat sich in den Weltraum geflüchtet mit annähernd Lichtgeschwindigkeit. Das geht wohl auch, also so mit, ich glaube, wenn man so Ionenantriebe oder so hat, die wäre hier immer schneller quasi. Und das fand ich aber auch auf der anderen Seite wieder ein bisschen deprimierend, weil, also, erstens, was ist denn das für ein Leben, dass du dann quasi für die Ende deiner Tage in einem Raumschiff fliehe dusch. Und auf der anderen Seite haben zwischendurch dann so finde ich, relativ viel gefehlt. Also sag ich mal, die Arche, wenn du die baust, ist ja alles schön und gut, aber die muss ja eigentlich dann auch für unendlich lang Halle, weil die müssen ja unendlich lang fliehen vor dem Vakuumzerfall. Und, ach, jetzt kommen sie wieder alle gar auf Amo. Ach. Nee, wo hau ich denn jetzt Anne ab? So, jetzt stopp. Alter, das ist aber auch ein fieses Eck da oben. So, und da ist es natürlich so, wenn man sich jetzt mal die Technologie anguckt, guckt da mal so Fernseher an oder so, wie lange der Halle tut. Wenn die Glikosch hält ja 20 Jahre, die das Ding für diese Arche quasi, das mischt du theoretisch jahrhundertelang Halle. Also insofern ist das natürlich relativ unwahrscheinlich, aber gut. Jedenfalls hat das Ding dann relativ lang gehalten, aber irgendwann sind die Menschen ausgestoppt, warum auch immer. Das war irgendwie nicht so hundertprozentig klar war aus der Geschichte. Beziehungsweise größtenteils ausgestoppt, ein paar haben überlebt. Und was jetzt so dazwischen aber passiert ist, das hat er so ein bisschen unter die Tischfalle gelassen. Das fand ich schade, weil das hätte mich halt auch interessiert. Ja, wieder genau in dem Moment, wo ich was trinke, kommt da angelaufen. Du kennst dich halt schon wieder nicht so viel kriege. Ich hasse die Hunde. Die sind so zappelig unterwegs. So. Jetzt wollte ich doch runter, gehe mir den... Das ist alles noch so viel, ey. Wie viel von denen Viecher gibt's dann da? Ist jetzt eigentlich schon mal noch mal gut. Wenn ich mir was sagen wollte. Gut. Spektrallanze.
Guck mal, das Ding habe ich gar nicht gesehen. Jo, jedenfalls fand ich das ein bisschen schade, dass er das so ein bisschen an der Tischfalle gelassen hat. Das wäre nämlich auch noch interessant gewesen. Aber der hat generell ganz gute Hörbücher gemacht. Das ist der Philip T. Peterson und das Hörbuch, was ich jetzt hier gehört habe, das hieß Vakuum. Ne? Vakuumzerfall, Vakuum, klar. Und der hat aber auch so eine Reihe gemacht, die hieß Transport. Die ist insofern ganz cool, weil die so ein bisschen an Stargate erinnert. Und ich bin ja Stargate-Fan. Und dann hat er aber noch zwei andere, die alle gar so ein bisschen in dem futuristischen Bereich angesiedelt sind. Aber trotzdem noch relativ realistisch an viele Stellen. Also er ist, glaube ich, Physiker und hat auch irgendwie bei der ESA gearbeitet oder arbeitet dort, keine Ahnung. Also das hat schon so theoretisch Hand und Fuß, aber klar, ist halt Science Fiction. Ist jetzt die Sache, ne? Versuche ich mich da runterfallen zu lassen oder gehe ich da vorne mal in den Tempel rein, in der Hoffnung, dass es da rechts runter geht. Oder in der Hoffnung, dass da noch mal an der Gnade kommt. Gut, jetzt hier gibt's mal auf Anhieb nix. Ah ne, das ist Wasser. Ich hatte schon gedacht, da wäre jetzt wieder irgendwie... Also der Ingang scheint da unten nicht irgendwie zu sein. Also ich werde mich dann schon da vorne runtertroppen lassen müssen. Wir gucken mal noch gerade oben die Treppe hoch, ob das nicht vielleicht so Ort der Gnade ist. Nee. Weil wenn ich dann bei dem runterfalle lasse oder unter dem Kampf gestoppt wäre, hätte ich nämlich für den Notfall auch noch dann ein näherer Ort der Gnade gehabt. Das verstehe ich jetzt sogar nicht. Da unten bei der Stadt, ne? Zum Rindbeame in die Stadt und dann direkt vor dem Tor. Da hast du ja so Ort der Gnade gehabt, was weiß ich, das gefühlt war das im Abstand von 3 Meter. Und da kommt jetzt ewig in 3 Tagen gar nichts mehr. Ich weiß nicht. Noch 11 Fläschchen habe ich. Gut. So. Ich stehe dich gerne noch mal ein bisschen Flamm geben. So mich das immer funktioniere. So, du kriegst noch einen Schlag oder 2. Einwandfrei. So, was gibst du? Rittershelm. Ritterrüstung. Ritterstulbe. Eieiei. Machen wir alles beisammen. Gucken wir uns gleich mal an, wie gut der ist. So, da war aber, glaube ich, auch noch irgendwo so Heinz. Zumindest konnte man uns da aber runterfallen lassen. Hier, ne? So, die Frage ist jetzt halt, das ist jetzt alles schön und gut, aber wie kommen wir jetzt wieder retour? Das Fritz hier ist nicht am Start. Gibt's hier irgendwo... Ah, das will ich über sie. Irgendwie Lader oder so gibt's da ja nicht. Oh, da geht's alles tiefer runter. Puh. Tja. Und jetzt guter Rat teuer. Ah. War ich das eben über sie? Okay. Ah, nee, okay, das konnte ich nicht über sie. Okay. Gut, einwandfrei. So, das Ding ist jetzt natürlich wieder noch, ey,
Schlabbertränkchen und kein Ort der Gnade. Aber auf der anderen Seite sieht es so aus, als gäbst du hinten gleich Schlee. Theoretisch könnte man jetzt auch versuchen, auf das Ding dort drauf zu hupsen, aber da weiß ich halt auch nicht, wo es angeht. Das ist 100% das Falle. Guck dir das an, da hinten tust schon schwele. Ah jo, das ist ein Fall. Wie sieht das aus? Kann ich das irgendwie anvisieren? Spring weg, spring weg. Spring doch weg. Wow. Alter, so haben wir nicht gewettet. Spring mal weg, bitte, hopp. Nix. Ich glaube, es geht los. Ja. Das war aber wieder knapp allewei. Machst du der Troppe? Gravitationsfeld. Sehr schön. Wehe, ich komme hier jetzt nicht hoch. Was ist das? Ja, ich brauche aber Dunkelschmiedestein der Stufe 6, nicht 3. Wie sieht's hier aus? Oh, schade. Hä, das ist... Ich meine, das ist zwar schon geil, dass es so Geheimwände gibt, ne? Aber es wäre halt schon auch geil, wenn man dann irgendwie an irgendwas erkennen könnte, dass es so Geheimwand ist, ne? Weil ich kann jetzt nicht wahllos an alle Wände in dem Spiel schlagen. So. Also wahrscheinlich müssen wir hier auf so ein Ding drauf. Gut, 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 gut. So. Jetzt kann ich natürlich wieder nicht so richtig hochgucken, aber hier scheint der Ausgang zu sein, oder? Okay, vielleicht wäre es auch geil gewesen, noch her zu fahren, um da oben drauf zu kommen. Gut, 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 gut. Es tut mir leid, ich brauche jetzt aber wirklich auch noch mal eine Art der Gnade. Anders geht's nicht. Das sammeln wir in. Ah, okay, Gott sei Dank halte die nicht viel aus, ey, weil es noch 2 schlägt, dann bin ich halt auch weg vom Fenster. Kristallwurfpfeil, gut, das können wir natürlich immer gebrauchen. Da oben auf die Ecke, da muss ich halt auch noch irgendwie kommen, ne? Okay, da ist nix. Sieht hier in der anderen Ecke aus. Das scheint jetzt auch eher nichts zu sein. Ach, Gott sei Dank, ey. Fuck, ey, das ist aber auch Zeit war. Gut, zocken wir uns da hin. Und dann schnappen wir uns. Dann gehen wir, würde ich sagen, nochmal da vorne auf den Aufzug. Und versuchen noch eine Ebene herzukommen, oder? Jetzt kann ich nicht mehr wie schief gehe. Gut. Jetzt ist natürlich wieder die Geschichte, dass es das Timing stimmen muss. Ne, es reicht nicht. Es reicht, oder? Warte. Vielleicht kommen wir da wenigstens irgendwie auf die andere Seite. Hat uns das jetzt was gebrungen? Oder sind wir jetzt einfach nur... Ja, es hat uns gerade mal gar nichts gebrungen. Gut, also scheinbar kommen wir jetzt... Aber da muss man doch drauf kommen, du. Das sieht doch so aus, als gäng das da oben. Probieren wir jetzt nochmal aus. Du lässt mir jetzt keine Ruhe.
So, erkennt ihr, ach, genau. Das muss, ich wollte doch gerade sagen, das muss doch gehen, das gibt's doch gar nicht. Ah, es sieht aus. Hä? Bin ich schon früher da, wo ich eben war? Oder nicht? Sag mal, bin ich blöd oder was? So, du drauf. Das ist doch die gleiche Ebene da. Du musst ich doch da jetzt irgendwie links dran vorbeigelaufen, ey. Also manchmal. Und überhaupt, da hätte ich gar nicht drauf gewusst, weil ich einfach da hätte keine Hochlarve. Naja, gut. Warum einfach, wenn es auch schwer geht, ne? Oh, schade. Ach, du hupst so rum. Ja, das kann ich auch, aber besser wie du. Du da noch einer herumzapple. Tatsächlich. Bäm. Tschüss. So, jetzt gingst du runter und du gingst ruf. Sitzt wieder die Qual der Wahl, ne? In dem Indiana Jones Film wäre du jetzt ein Fall. Sagen wir, das so sieht aus, als kennt man das bei Seitbewege. So richtige Falle-Dinger gibt's du jetzt aber so nicht, oder? Also, ja. Also ich meine, klar, diese Teleporter-Dinger gibt's, aber die mache dich jetzt zunächst wohl irgendwie nicht kaputt oder so. Also, so wie im Dark Souls 3 zum Beispiel, diese Memes, die dann so eklig sind mit ihren langen Gräte und den Schlabberzungen. Sowas habe ich jetzt noch nicht erlebt. So, wie machen wir das dann jetzt? Ach, da geht's auch noch um links um die Ecke. Wie der 3 steht, ey. So, kommst du jetzt mir ein bisschen entgegen? Das wäre sehr löblich von dir. Ey, der tut lieber von dir hin rumzappeln, als jetzt nur 3 Schritte entgegenzukommen. Gut. Gut. Ach, jetzt muss mir der dicke Topf in den Weg drin. Jo, was denn noch? Ich glaube, es geht los. Geh mal lieber in der Musik. Jo, du kannst du durchschlafen. Trottel. Ich weiß nicht. Geh dann irgendwo einen Schritt zurück und warte, bis es weg ist. Naja, für mir soll es recht sein. So, wo ist jetzt der andere Held da hinne? Sehr gut. Ach, da hinten ist noch einer. Alter. Quatscht. Ach, alles geht die Wand. Tschüss. Ja, das kann ich auch. Und ich war nicht auf der Zaubererakademie. Was hat's dir jetzt gebrungen, dass du auf der Zaubererakademie warst? Nix.
Nix vom Leben gehabt, ganz Zeit da gewesen, studiert und dann kommt so Trottel an und macht dich trotzdem platt mit deiner eigenen Waffe. Das geht mal auf das Sack gehe. Gut, das du scheint der Obermagger zu sein, der du an der Rune-Dings, an der Urne oder was weiß ich was. Wo kommt denn das her? Ungünstig. Das sind wir jetzt gefühlt wieder viel zu viel auf einem Haufen. Das kann ich ganz Tag machen, das ist ja gar kein Thema. So, der wäre schon mal weg. Ach, guck mal, wie der Leid mit so Beige abgeklappt, ne? Das ist hier ist ja ganz lustig. Ach, da ist er. Am liebsten würde ich denen ein paar Schläge geben, aber da müsste ich erst mal so ein bisschen hinter denen kommen, ne? Oh, dreht doch jetzt nicht die Biester um, die haben ja gar nichts gemacht. So. Gut. Schießt jetzt nur der linke, ne, der rechte schießt. Ach. Du bist wieder Stereo-Zauberer. Mache ich denn das jetzt am besten? Genau, am besten ist, ich warte, bis sie zu mir kommen. Gut. Wo ist der andere Held? Herrst du bald auf. Einwandfrei. Der hat das so lila. Sieht aus, als käme so ein bisschen vom Gehirn raus, ne? Oder? Ah ja, gut. Wir wollen nicht auf Tode rumtrampeln. Oh, da ist was. Krummfinger Medizin. Wie sieht's da aus? Schade. Was geht da drüber ab? Schade. Gut. Alter, ich finde, wenn du so von der Seite kommst, das sieht doch aus, als käme du vom Gehirn raus, oder nicht? Naja, gut. Nur ein bisschen eklig. So, das ist bestimmt auch so ein. Ja, also merke, wo Cape Bisher drin stehe, kann man durch. Ah, das kriegen wir da Schönes. Warum kann der eigentlich keine Truhe aufmachen, wenn er Knie tut? Oder, also in der Hocke ist. Ohne Steinschwertschlüsselchen. Gut, von denen hätten wir dann 10 Stück. Ach, die da hätte ich fast über sie. Perfekt. So. Was haben wir dann da oben noch Schönes? Weil jetzt so rein von der Sache her gäbst du bestimmt kein Lader hoch, wenn es da oben nicht noch was zu looten gäbe. Bis jetzt ist das aber relativ unspektakulär, was man da oben... Das wäre es jetzt, ne? Du so angehen, durch überall die G schlagen. Aber halt genau die Wand, wo es halt das jetzt wäre, Dusche aus Versehen nicht drauf schlagen. Aber da komme ich jetzt nicht so richtig drüber hinweg, dass ich da jetzt hochgehen kann. Aber da oben gibt es quasi nichts. Da komme ich jetzt nicht so drüber hinweg. Also da ist doch die Leiter, wo wir hochkommen sind, glaube ich. Sonst ist du jetzt... Ah, nee. Oder? Warte mal. Wenn wir da so drüber husen. Da ist auch nichts. Kennen wir... Warte mal. Noch Retour. Irgendwie da.
Oder ist du so Zwischenwand, wo mir runterspringen können? Das sieht aber tief aus. Ich weiß nicht, kann man da runterspringen? Boah, ich weiß nicht. Ja, okay, das ging. Aber, oder ist... Okay, da ist eine Falltür. Ah, die sieht aber auch tief aus, ne? So ist wieder so Töpfe am Start. Ich weiß nicht, soll man da vorsichtshalber mal draufschlagen oder soll man sagen, aber auf der anderen Seite, wo kleine Töpfe sind, sind bestimmt auch große, oder? Nur für den Fall der Fälle. Es ist mir ein bisschen zu gefährlich sonst. Es gibt ja auch Liebetöpfchen, ne? Aber... ne? So, genau das wäre so gewesen. Wäre mal wieder 4 Stück, wäre mal wieder ins Kreuz gehupst, allebei. So, du scheinen mir jetzt aber relativ safe zu sein. Das heißt, wir können uns mal angucken, was wir jetzt überhaupt gekriegt haben. Ich gehe immer in die falsche Richtung, muss ich feststellen. Den haben wir gekriegt. Verstärkt die Wirkung von Zaubereien. Das ist halt immer so Geschichte, ne? Verstärkt. Was jetzt eigentlich schon mal interessant wäre, wäre wie viel. Das sieht ich jetzt aber auch nicht so recht in dem Ding. Das ist genauso, wenn dann dort steht, verstärkt die Attribute oder verstärkt die Attribute enorm oder so. Ich hätte gern Zahlen oder Prozent oder so. Der Talisman hier ist übrigens sehr schön. Der tut so ein paar Stück um 5 Level quasi. Also 3 der 4 Attribute um 5 Level erhöhen. Ah, das ist jetzt die Tür, die ich eben nicht aufmachen konnte, oder? Stimmt. Ja, genau. Ah ja, gut. Das ist doch schon mal nicht schlecht. So, wie war das jetzt? Wir sind du links durch. Oh. Nee. Gut, ich hab noch 4 von der Sort. Ja, hopp, was will ich machen? Wir müssen es ja schon ausprobieren jetzt. Ach, das ist der Dabisch Fuchs, so, ne? Ja, Lass mich mal gerade bitte kurz fort. Nee, stopp. Spring. So. Isa, jetzt hab ich unterwegs. Bleib mal stehen jetzt. Alter, ich hab noch nicht einmal getroffen. Jetzt bleib doch mal stehen. Der spritzt so rum, als gäb's keine Mäue mehr, ey. Weil der hat so viel Red Bull getrunken. Aber ich pack jetzt noch mal ein anderes Schwertchen aus mit Blutungsschade. Du machst ein bisschen mehr Schade. Weil der tut so viel du rumhupst, du bringt mir das mit dieser Flammewand sowieso nix. So. Das Einzige, was jetzt halt wieder so ein kleines bisschen nervig ist, dass man so wieder an den ganzen Zauberer-Typen vorbei... Oh, komm, der wieder angerannt. So. Dass wir jetzt wieder an den ganzen Trottel vorbei müssen. Jo, ich war jetzt eigentlich auch gar nicht so unzufrieden, aber... Das Problem ist, wir müssen jetzt das ja wieder irgendwie hinkommen.
Waren da nicht 2 Zauberer oder 3? Jo, lesen ihr in eure Bücher. Gut. Die Trottel. Ja. So, da wird es jetzt schwieriger. Ne? Das sind 4 Stück von der Satt. Oder 5 sogar. Und der A, der guckt genauso quasi in meine Richtung. So, und dann kommt der oben die 8. Ah jo. Jo, vorbei. Dann rennen wir da einfach mit Dash. Hoffe, dass die langsam sind und mir nicht ins Kreuz drin schieße. Ja, ja, ich hab's gerade schon gemacht. Sah das nicht so leicht mit dem mit den Angriffen von hinne, weil ich habe in Dark Souls 3 bin ich dann durch die Nebelwand durchgegangen, hab mich über den anderen hinter mir lustig gemacht. Ach scheiße, schon vergessen meine Seele in Sammeln. Hab mich über den anderen hinter mir lustig gemacht und da hat er mir durch die Nebelwand seine Speer oder sein Schwert noch ins Kreuzring gebohrt. Gut. Ja, das ist eigentlich nur das Schwert hier, das ist halt besser für den Nahkampf, das macht auch mehr Schade und hat diesen Blutungsschade. Das ist an der Stelle schon ein bisschen besser. Ja, der ist ein bisschen zappelig unterwegs, das stimmt halt schon. Und ich gesagt, zu viel Red Bull getrunken. So. Kleckchen gebimmelt. Und auf geht's. Ne, also wenn du jetzt guckst, was ich so für Schade mache mit meinem Schwertchen. Wow. Ja, uff, du rum, sobald du wäre. Komm, schafft Spei. Du kriegst jetzt noch einen Schlag ab. Nein, wird sich das doch mal geklärt und du. Tschüss. Speicherstein. Ja, gucken wir mal, was wir speichern können. Ich glaube, irgendwie ein Slot für Zauberei oder so ist das. Gut. Hätten wir das schon wieder geklärt. Was mich jetzt natürlich wieder eiert wie Sau ist, dass ich davor vergessen habe, meine Rune einzusammeln und jetzt die 18.000 Rune wieder mal weg sind. Ist kein Wunder, dass das bei mir nicht vorangeht mit Level. Danke. Deswegen geht es bei mir mit Level auch nicht voran, weil ich immer dumm bin, die Sache wieder einzusammeln oder nicht dran denke, wie auch immer. Bin ich im Tunnel. Gut, du scheinen wir jetzt. Siege war. So, ne? Warum hätte man jetzt nicht keine von der Seite kommen und do den komische Pfahl holen? Fertig. Da wäre ich direkt beim Bossgegner gewesen. So, dann tauschen wir das so nochmal aus. Kommt mir aber auch so ein bisschen bekannt vor, du. Ah, ne. Der Innenhof, du kenne ich nicht. Aber der Brunnen, du, den gibt's ja auch in der einer anderen Stadt. Oder, jo, Stadt weiß ich jetzt nicht, aber Siedlung. Gut, von den Steinschlüssel haben wir genug.
Och, bleib fort jetzt. Das ist doch wieder so, irgend so Ding, was kein Mensch schon will. Komm, lauf grad wieder zurück. Gut, das bringt jetzt nichts, weil er zu viel da rumfahren tut. Wenn ich da nah dran bin, trifft er mich nicht mit seiner Schere, oder wie ist das? Jetzt müssen wir aber doch noch mal ein bisschen gerade zurück, dass wir da noch mal so kurz... So, bevor du mir gleich wieder ins Kreuz falle durch. Boah! Fuck, da habe ich jetzt nicht damit gerechnet. Tschüss. Du hast mich alleweil richtig erschrocken, dass der da mit seiner Sichel auf mich drauf geschossen hat. Alter Schwede, ey. Das wäre so kurz, hat sie die Hose gerutscht alleweil. Scheiße. Ach komm, ich wusste, ich hatte gewährt. Ich musste erst jetzt noch, wo du gehe, mir mein Fläschchen auffüllen. Alter. 16.000, wo kommen die jetzt her? Hi. Und alles klar. Alter, hat mich das eben erschrocken. Jo, auch soweit. Die Wochenende ist immer gut. Leider ist es halt das letzte Tag vom Wochenende, ne? Aber... Ja, wir sind jetzt endlich in der Harry Potter Stadt. Jawohl, schön von hinten geben ein und springen sie noch mal weg. Warum kann das da nicht so ein netter Topf sein wie dem, warst nicht du das? Oder war das der Mitch, der dem irgendwie mit so ein bisschen Öl aus seinem Loch rausgeholfen hat? Nee, bei mir müssen es wieder die Böse sind. Genau. Genau, aber du warst dann im Chat und hast so ein bisschen, naja, Denkanstöße gegeben. Oder so, ja. Genau in den Kopf, sehr schön. Ja, alles geht's Gelände. Brauchst du 3 Pfeile für so Trottel, ey. So viele Pfeile hol ich gar nicht mehr. Ja, kriegst du es halt ab. Upp. Gut, ansonsten für den Zauberstab sind die nämlich, glaube ich, ein bisschen weit weg, oder? Geht das noch? Ah, ne, das geht noch. Sehr gut. So. Ach. Halt. Immer war auf das Senkel da oben. Alter, wenn ich wischt, wie man da die Ziele durchschaltet tut. Ich will jetzt einer runtergehupst kommen, hä? Sag, kann ich doch jetzt nicht einfach so... Nee, kann ich nicht. Alter, was eine fiese Stelle, ey. Was eine fiese Stelle. Gut. Die Alternative wäre, dass wir versuchen, um die Force Gump zu machen.
Wie sieht's aus? Kann er den Berg hochlaufen oder kriegt er dann Probleme? So. Treffe mich mir schon auch. War doch nicht eben 3 der 4 von denen Helden. Gut. Tschüss. Ah, jo, war du noch eine. Schon's doch genau gewusst. Gut. Tschüss. Was haben wir da? Schimmersteinmesser. Schade. Gut, auf der anderen Seite ist, glaube ich, die Treppe, ne? Jo, wo sollst du auch angehen? Ah, was geht mit dir ab? Hier, den habe ich nicht gesehen, weil er da unten rumgeschert hat. Okay, dann tun wir also erst mit dem da oben noch meine schöne Schürhoge ins Kreuz ramme. Sehr gut. Rünger, können wir immer gebrauchen, ist klar. Dann gehen wir mal da oben weiter. So, jetzt wäre die Frage. Was wäre mir, dass die Tür da abgeschlossen ist? War wieder klar. So, wie sieht's da aus? Zack, zack. Samo, ist denn da unten die Tier? Da habe ich vorhin gar nicht gesehen. Die muss doch auch da unten irgendwo im Hof sind, oder nicht? Ah, die ist auf der anderen Seite von dem Brunnen da. Okay. Hä, das sind eindeutig wieder zu viele Wege für mich, wo ich mich wieder nicht entscheiden kann, wo ich am besten angehen wird. Jetzt ist die Frage wieder, ne? Wie ist denn das da jetzt? Gut, das wird schon mal gegangen. Laufen wir auf dem Dach rum, das sind bestimmt keine Gegner, sagte er und starb. Jo, natürlich. Wie sieht denn das aus? Kennen wir uns vielleicht erst von hinten an den Done irgendwie so ein bisschen? Und dann an denen. Das war wieder knapp. Fast hätte er mir ein Hieb gehabt. Fast hätte er mir ein Hiebchen gehabt. Guck mal, da unten glänzt auch noch was. Mischt mir du vielleicht uns quasi das auf der Seite von dem Dach da runterfallen lassen? Was ist denn das? Können wir da wenigstens mal gucken gehen? Krabbe, naja gut. Lacht mich jetzt nicht so an. Ach, wenn sie Klie tut. Wir laufen auf die Dächer weiter und dann gucken wir mal. Wir machen mal den Dachdecker. Gut, da geht's nicht runter. Aber hier geht's hoch. So, da ist ein Lader. Ah, auf der anderen Seite hockt einer und schläft. Dann gehen wir da zuerst hin. Immer so, bei mir ist das immer so ein Schritt vom Abgrund entfernt. Schade. Noch immer schade. Gut, Abruf. Was gibt's da oben Schönes? Jetzt erstmal Energie auffüllen. Kommt mir jetzt aber also ein bisschen bekannt vor. So auf so einer Terrasse war ich schon immer. Ah. Gott sei Dank habe ich alle Weih auf Anvisiere gedrückt. Wie weit ist denn der Pfad? Tschüss. Das wäre bestimmt wieder ein fieser. Da oben hockt hier noch so einer von denen Dinger.
mir da mal auffüllen. Alter! Nicht schlecht, Herr Specht. Bei mir ist Text-to-Speech an, ja. Vom Chat, sonst bekomme ich nämlich nicht mit, wenn jemand schreibt. Aber eigentlich dürftet ihr das nicht hören. Das habe ich nämlich eigentlich nur auf dem Kopfhörer. Muss das leiser stellen. Shit. Ach, die Viecher, die sind ja genauso blöd wie die komische Rabe oder Adler mit ihrem, jawohl, mit ihrer komische, wie heißt das? Dolchkralle. Jo, das ist eigentlich ganz praktisch, weil dann kriege ich mit, was geschrieben wird, ohne dass ich in den Chat gucken muss. Problematisch wird es natürlich, wenn mehrere Leute auf Elmo schreiben, aber das Problem hatte ich bisher noch nicht so wirklich. Und mir ist das nämlich am Anfang Elmo passiert, dass Leute was in den Chat geschrieben haben und ich das nicht mitgekriegt habe und das wollte ich quasi damit umgehen. Ah, guck mal, da drüben ist auch noch was. So. Wo gehe ich denn jetzt an? War hier irgendwo nicht noch Lader oder irgendwie sowas? Nee, das war so weiter vorne, ne? Müssen wir uns dann wirklich doof das Dach hier fallen lassen? Also was ich auf jeden Fall mittelfristig irgendwann mal machen will, ist, oder langfristig, ist den Dreizack von dem Mogdo zu kriegen. Der ist nämlich auch ganz lustig. Wie komme ich denn jetzt darüber? Eigentlich würde ich gerne dort hoch und dann auf der anderen Seite runter. Oder hier hoch. Guck mal, da drin ist eine Leiter. Aber wie komme ich rein? Wie? Ich gehe immer so mit dem Kopf mit, obwohl man ja dann auch nicht mehr sieht, aber... Wenn wer kennt's nicht. Ist jetzt so ein bisschen unbefriedigend. Ja, also mein Schwertchen, das ich normal benutze, das hat ja auch Blutschade. Das ist schon ganz geil, muss ich sagen. Andererseits ist bei dem Teil hier halt geil, dass man diese Eisflamme machen kann und dann quasi mehrere Gegner auf Elmo trifft. Geht's jetzt zwar runter, aber das ist jetzt nicht das, was ich suche. Ja, also mit dem Ding hier habe ich ja quasi Frost, glaube ich. Das müsste so Eisflamme sein. So, jetzt habe ich das Risiko gewagt und habe mich hier runterfallen gelassen. Und jetzt bin ich im Arsch, oder wie ist das? Okay.
Do ist halt noch so ein bisschen weit für mich, aber wir können... nee, da ist auch nichts dazwischen. Das habe ich mir jetzt irgendwie anders vorgestellt, muss ich sagen. Gute. Tschüss. Oh, fuck. Habe ich allebei gar keine Acht drauf gehabt. Meine Energieleiste ist hier fast... Gut gemacht, hast du das. So, was machen wir dann jetzt? Jetzt müssen wir natürlich hier runter, würde ich sagen. Jetzt ist die nächste Frage, gehen wir jetzt hier lang? Das ist auf jeden Fall auch was. Oder gehen wir jetzt erstmal hier hingucken? Ich hoffe, dass ich jetzt nicht gleich irgendwo runterspringe, wo es irgendwas gibt und ich dann den ganzen Weg wieder zurück muss, um mir irgendwie was anderes zu holen. Gut. Okay, das Spiel scheint aber so nett zu sein und mich hier in eine Sackgasse zu schicken. Also geht's so hin weiter. Gut, ich gehe mal davon aus, dass wir an der Stelle rundlaufen können. Hoffentlich. Okay, hier ist leider. Das ist schon mal nicht schlecht. Gibt es in der Ecke noch was zu holen? Schade. Du haben sie jetzt wieder sowas verspielt. Du hättest jetzt keine Ahnung was denn. Genau. Hier hinten war nämlich noch was. Magischer, das ist schon mal nicht schlecht. Den brauche ich nämlich. Packe mir das darüber zu springen. Oh, fuck. Ja. Alter, wenn ich an so einer Stelle runterfalle, ey, dann raste ich aus. Oh, und das für Schmiedestein 3. Gut, kommen wir jetzt auch wieder zurück? Oder ist das quasi Einbahnstraß? Nein! Oh! Das war knapp. Das ist mir schon wieder so ein bisschen das Herz in die Hose gerutscht. Gut. Das ist schon mal nicht schlecht. Stopp, warte mal. Wenn ich jetzt da runter gehe, gut, ich käme ja auch wieder hoch. Weil, da drüben ging es ja auch noch weiter. Aber gut, das packe ich nicht zum Springen. Ja. Ja, also das war eben schon wieder so ein bisschen zu knapp für meinen Geschmack. Ich habe gern lieber noch so ein bisschen Sicherheitsabstand. Ich bin ja auch jemand, ich komme dann eher so, keine Ahnung, eine halbe Stunde zu früh als 5 Minuten zu spät. Ich brauche immer so ein bisschen Sicherheitsabstand und in dem Fall war mir der eindeutig zu gering. Ja. Das ist nichts zu wolle. Wo geht's in den Tod? Ja gut, dann müssen wir uns zusammen tun und dann kommen wir pünktlich. Ja, aber jetzt ist wieder die Frage hier, wie geht's denn jetzt hier weiter? Weil das scheint mir ein bisschen hoch zum Springen zu sein, oder? Ich kann die Höhe der 0 einschätzen in dem Spiel. Gut, du gingst runter in den Hof. Ah jo. Das krieg ich zurück. Tschüss. Gut. Ah, was ist denn eigentlich hier? Ah, Spinnewebe. Okay, du ist was? Ah, ja.
Es ist so, ich muss so den Spazierer machen, mit dem Spaziergang, aber das ist mir halt immer zu langsam. Ist die Frage, jetzt möchte ich hier schon immer gucken, dass wirklich nur auf einem Kronleuchter was ist. Und die nächste Geschichte ist, wenn ich da halt jetzt runterhupse, bin ich halt unne. Aber mir jetzt erst nur die Energie auffülle. Ach, die meine ich. Nicht, dass wir du jetzt aus Versehen irgendwie entlarven müsse. Ah, genau, hier ist doch noch was. So, hier. Ah, da hinten ist noch was. Komm mal du wieder zurück. Das müsste eigentlich gehen, ja. Das geht. Gut. Ah, jo, da kommen sie wieder angehupst. Ich glaube, es geht los. Tschüss. So. Jetzt aber drin. Und dann gehen wir auf den Kronleuchter. Wette mir, dass ich jetzt dorthin gehe und dann macht der Schritt zu viel, geht auf die Kante und fällt runter. So. Schimmerstein, Schlüssel der Akademie. Keine Ahnung, für was er gut ist, aber mir wäre das noch rausfinden. Ah, ich glaube, das war der, den ich gebraucht habe, um hier überhaupt hier reinzukommen. Das heißt, dann wird irgendwo noch so ein Tor sein, wo man durch können. Wenn ich mich richtig entsinne, war in Khalid, oder wie es heißt, war so, war es auch noch so ein komisches Tor, vielleicht das. Da war ein bisschen zu kurz, da Schwert. Eigentlich wäre jetzt so der Gnade auch noch ganz geil, muss ich jetzt fairerweise sagen. Der da hinten sieht aber auch aus, als würde er keinen Spaß verstehe. Wie sieht's da unten aus? Ja. Vielleicht ist da unten jo der Gnade. Wenn man da dann vielleicht irgendwann runterkäme. Wo kommt das her? Wo kommst du dann her? Guck mal, auf den Balkon waren wir auch noch nicht. Gleich hol ich meine Hammer raus, ich sah's da. Schimmerstein, Krone von Haus Zwillingsweiß. Alter, da sind schon so ein paar Zungebrecher dabei. So, tschüss. Frechheit. Ganz friedlich schlafe ich dort durch. Und die haben immer nichts Besseres zu tun, wie mich anzugreifen. So, Kollege, jetzt, das wäre dann doch mir zwei dran, hä? Ach, der hat ja noch eine Armbrust. Genau, schön du durchgelaufen, als weiter, als weiter, als weiter, als weiter. So, jetzt krieg ich von mir noch einen Schlag. Shit. Wow. Ach, wenn man dumme Sprich macht, ey. Normal hätte ich es verdient gehabt zu sterben. Es dumm gebabbeltes Gleier, dass du die Fallhöhe umso höher mache, ne? Aber war das jetzt der Ähnliche, der das Ding nur bewacht hat? Das kann ich jetzt fast nicht glauben. Gut. Sonst gäb's doch nichts, oder wie ist das? Das ist unspektakulär gewesen jetzt, ne? Was ich gesammelt habe, das wird wahrscheinlich so eine Art Zauberstab gewesen, oder wie ist das? Kristallspeer. Ne, ich glaube, die Zauberstäbchen sind in einer anderen Kategorie.
Hier, genau, das Ding du. Den habe ich ausgerüstet. Mit dem bin ich... Gut, der ist natürlich jetzt auch plus 8. Das wäre jetzt wahrscheinlich schon besser, wenn man so andere hätte und den entsprechend hochleveln wird, aber gut. So, jetzt ist aber die Frage, wie geht's denn jetzt hier weiter? Weil ich habe hier jetzt so auf Anhieb keinen Abgang gefunden. Wir können uns natürlich irgendwie runtertroppeln lassen, aber ich bin mir jetzt nicht so ganz sicher, ob das dann the way to go ist oder ob der sich dann die Knöchel verknackt. Ah, sehr gut. Runter mit dir. Für die Une war jetzt aber auch noch ein paar Gegner, unglücklicherweise. Stopp, stopp, stopp. Jetzt kann er sich dann halt hier schon wieder nicht anhocken, der Held. Ich will gar nicht wissen, wo ich rauskomme. Ah, ich will gar nicht wissen, wo ich rauskomme. Ah, warte mal. Vielleicht käme mir doch gerade richtig raus. Das wäre doch dann göttlich. Das wäre richtig göttlich. Ist das, war der, ist gut, kennt natürlich Sinn, dass das die Kirche ist. Ja. Ich wusste nicht, dass das der Teleporter ist hier in der Kirche, wo ich am Anfang durchgekommen bin. Ich habe gedacht, das wäre irgendwie eine andere Kirche. Und dann hätte ich ja den Ort der Gnade zuerst mal aktivieren müssen. Aber so war das jetzt natürlich ganz gut gelaufen. Alter, alle Weih gibt der aber Gas, du. Tschüss. Ach, zu früh auf Rolle gedrückt. Gut. Aber jetzt theoretisch... hier das ganze Eck, da ist bestimmt auch noch irgendwas zum Holen. Durch die Halle weiß ich auch nicht, ob wir durch den Durchgang sind. Aber bevor wir jetzt hier weitermachen, die Dinger kann man löschen. Den nette Drache, den habe ich vorhin schon begrüßt. Wo sind dann hier... Warum habe ich denn hier eigentlich so viele Dinger gemacht? Ah, genau. Dort wollte ich nämlich jetzt hin. Ich will nämlich hier in den eine Turm hier drin. Jetzt stellt sich nur die Frage, in welcher. Wo ist denn der erste? Im ersten waren wir schon mal drin. Oder sind wir schon mal reingegangen. Das müsste der erste sein. Das Ding haben wir freigeschaltet. So, wenn ich mich recht entsinne, müsste ich durch den hier durch. Hoffentlich. Daumen drücken. So. Wo kommen wir dann jetzt an? Es gibt nämlich so Ding, du kommst mal nochmal ins Anfangsgebiet zurück. Was müsste das hier genau gewesen? So, oh. Lang war es her, aber ich glaube, du bin ich beim ersten Mal auch schon runtergefallen. Ja, aber jetzt, das ist 60 Stunden her, als ob ich das jetzt noch wischt. Gemein, ey.
Weh, ich kriege jetzt nicht meine ganze Rune wieder, ich sah's euch. Ich direkt wieder erschrock allebei. So, weil ich würde jetzt gern hier in dem Anfangsgebiet noch mal ein bisschen rumstöbern. Ach, ich stehe genau drauf, das macht schon gut. Aber wo war dann hier? Wie war das dann? Ich will da oben links in die Kirche drin, oder was das so ist. Oder in die Kapelle. Ah, ich glaube, wahrscheinlich wäre ich hier irgendwie durch müsse und dann den Bossgegner hier verdruspele. Die Frage, mache mir das mit dem Teil? Sag mal, hatte ich eben nicht 22.000 Runen? Ich habe irgendwie das Gefühl, als würde ich manchmal Rune abgezogen kriegen, wenn ich wieder zurück teleportiert wäre. Ist das so? Ja, alles bleibt du ruhig drin in der Brie. Alter, jetzt los mir doch mal. Einfach, bis ich den einen Schlag ausgeführt habe. So lange werde ich doch jetzt mal Zeit haben. Nee. Gut, dann müssen wir das halt von Hand und zu Fuß machen. Spring. Nee, spring. Weg. Weg, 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 weg. Nochmal weg. So, jetzt aber. Komm du rein, schön Ringlauf. Sehr schön. So gefällt mir das. Eigentlich hätte man den beim ersten Mal schon packen können. Ornamentales Schwert. Goldener Bestienschild. So, die Frage ist jetzt, ich glaube, ursprünglich war ich irgendwann mal von hier kommen. In dem Spiel, bei den Namen, die sich ausdenke, habe ich öfters mal das Gefühl, dass ich eigentlich so halber Legastheniker bin und nicht so richtig gut lesen kann. Andererseits kann ich alle Leute beruhigen, die genauso schlecht lesen oder vielleicht sogar noch schlechter. Hat zumindest gereicht für den einen oder anderen Abschluss. Du warst gar nicht beim ersten Mal. Ist das über sie oder was? Gibt's doch gar nicht. Was geht da ab? Arche des Sturmfalkens den. Zu dem Holdemaid würde ich gern. So, was gibt's da noch? Samo, das gibt's doch gar nicht, dass ich das beim ersten Mal nicht gesehen sollte. Wenn ich du rechts um die Ecke wäre, wärst du auch links um die Ecke gegangen. Naja, gut. So, dort drin müssten wir aber eigentlich alles abgegrast haben. So, pass auf, fall mal du mal Schwätzchen. So, jetzt haben wir das Ding blutig gemacht, glaube ich. Mag der Pfad auch zerschmettert und unsicher sein, besiegt den Thron des Eldenfürsten. Schwätze kann ich mit der guten Dame nicht. Nee, die scheint schon von uns gegangen zu sein. Andererseits, wenn die jetzt schon wirklich tot wäre und wäre so lang schon tot, dann wäre das Blut die wahrscheinlich auch schon so ein bisschen getrocknet, oder nicht? So. Ich würde sagen, wir gehen nochmal auf den Friedhof. Weil, da hatte ich ja beim ersten Mal nicht so wirklich Zeit, mich umzublicken. Vielleicht finden wir da noch was irgendwo in einer Ecke.
Das hat zwar eben so ein bisschen trist und verlassen ausgesehen, aber er weiß ja nicht. So, so ist er tot. Wie sieht's hier aus? So ist Achte tot. Dann gehen wir da noch einmal ums Karree von der guten Dame da. Okay, da scheint nichts zu sein. Nur für den Fall der Fälle. Auch nichts. Schade. Jo, natürlich. Gut. Das heißt, eigentlich müssten wir da jetzt relativ alles abgegrast haben. Und dann könnte man noch mal zurück zu... Wo ist der? Ich glaube Rosekirch oder wie es geheißt hat. War die hier links irgendwo? Hier, die war's. Jo, gut. Dann gehen wir da hin, dann geben wir dem Knilch das Ding. Und dann gucken wir mal, was der uns erzählt. So, Karte. Also immer geradeaus. Fritz, hier, komm her. So, die zwei, du nimm mal mit. Natürlich. Wegfährung. Ich glaube, da drüber in dem Ding war ich schon. Aber wir gehen dran vorbei. Ach, was herstand du schon wieder? Genau, das Ding habe ich schon eingesammelt. Jo, es ist in Ordnung. Jo, macht mal locker. Ach, es ist einfach graues, ey. Nur links schlagen mit der rechten Maustaste und nur rechts schlagen mit der linken Maustaste. Flieht das bis zu mir? Nee, dann könnte man nämlich jetzt mal gucken. Das kommt doch bis zu mir. Shit. Ah, da ist die Kirche. Genau die habe ich gesucht. Die Rosekirche. Und da ist noch so das Skarabäus-Ding. Da spart mal Ammo drauf. Kriegen wir da. Nix. Komm, hopp. Links. So ist der Ingang vielleicht. Ja, so, Kollege. Hier, pass auf. Mein Lämmchen. Lämmchen. Warum nennt er mich Lämmchen? Das hört sich an, als wäre ich sein Liebhaber. And with this, you are a formal inductee. Gut. A knight who will assist Luminary Moog, the Lord of Blood, in the establishment. Jetzt wird euren Finger. This noble Okay. blood will be an immutable badge of honor. Jawohl. Fingerzeige. Ja, ja, und? Oh, good heavens. Das sieht jetzt aber nicht so dramatisch aus, muss man sich das so winden. Und jetzt? 20 blutiger Finger, super. Oh, another thing. You should have this. Ah, ne? Hätte er mir 8 Like geben können. Medaille des Reinblutritters. A medal granted by the new Mogwin dynasty. Mhm. With the power to grant audience with Luminary Mo. I've Aha. gone out of my way to provide one to you. Das weiß ich sehr zu schätzen. Just yet. The meeting must wait until the Mogwin dynasty commences. Woher weiß ich, wann das ist? Luminary Moog yet slumbers beside the divinity. Mhm. We must endure a little longer. Okay, war's das jetzt? It is trying. One day you will be elevated. Right, Okay. Lambkin? Alter, ich bin nicht dein Lämmchen.
It is try. One day, right, my lad? Ich sag's euch, ey, wenn ich wüsste, dass ich den nicht noch brauche und der mich noch einmal Lämmchen nennen wird, dann würde ich ihm gerade meine Schürhake des Todes einmal über das Gedämm ziehen. So, was hat er uns dann jetzt so gibt? So, 101 brauche ich für die nicht knillt du. Der du ist neu. Oleg. Der muss ja auch schon ganz gut sein, ne? Asche des Kriegsmagiers. Asche des Kopflosen. Was ist das? Ruft die Geister von 2 Marionettensoldaten. Okay, das... Oh, naja. Ich habe aber... Es gibt doch auch noch irgendwie so... so ein Typ, der quasi mich spiegelt. Der wäre natürlich auch geil. Das ist vielleicht beide Schlüssel. Nee. So hätte ich gern noch einer. So Talismanbeutel. Damit ich noch ein Talisman mehr mir zulegen kann. Ja, da bin ich halt für fast alles zu dumm dafür. Bin ich zu ungläubig dafür. Was ist das? Vampirfaust. Verleiht einer Waffe Affinitäten und Talente. Okay. Aber Chris, vielleicht weißt du das, wenn ich so eine Kriegsasche auf ein Schwert draufpacke, kann ich die Kriegsasche dann auch wieder von dem Schwert runternehmen und auf ein anderes draufpacken oder ist das Ding dann für immer weg quasi? Gut. Also das hier... So, müssen wir schon wandern, noch ein bisschen genauer gucken. Hier gibt es bestimmt auch noch das eine oder andere, zum Beispiel hier hinne. Elbes. Irgendeine habe ich aus Versehen mal gehauen und seitdem ist der böse auf mich. Da gibt es aber, glaube ich, auch so irgend so Erlassding, das ich benutzen kann, damit der mich wieder als Freund betrachtet. Gut, hier müsste man halt auch nochmal so ein bisschen durchgehen und nochmal aufräumen. Hier bin ich, glaube ich, auch noch nicht hingegangen. Hier war ich aber. So, und hier geht es hier wahrscheinlich auch noch irgendwo hin in ein Gebiet. Das heißt, du müsstest auch noch lang. So, und dann wäre die Frage, wo hier quasi der zweite Ingang ist. Also wahrscheinlich dann hier irgendwo vielleicht. Es kann schon Sinn, dass wenn ich dann hier hingehe, dass hier noch irgendwo so Ingang ist. Hier zu der 3, du mir jetzt nur noch angehe. Nur, dass man mal gucken, was so noch ist. So, und dann tun wir uns unser Pferdchen holen. Die 3 ist in der Richtung. Jetzt bin ich mal gespannt, ob wir dorthin kommen. Ist dann wahrscheinlich hier diesen Trümmerpfad entlang. Gut. Noch einer. Ah, fast. Ah, jo, du warst wieder, ne? Mit der rechten Maustaste schlägt man nur links. Gut. Jetzt mal was anderes durch hin. Bin ich das schon mal durchgegangen oder wie ist das?
Und du ist eigentlich, ach so, Ort der Gnade warst du doch noch nicht, oder wie ist das? Da bin ich eben von Doug herkommen. Ne, ich glaube, ich bin von Tier gestartet, ne? Wenn man immer nur rechts gucken wird, ne? Naja, gut. Also, dann geht's jetzt hier weiter. Ach, jetzt ist der Ritter hier wieder da, ne? Passen wir auf. Bevor wir jetzt wieder hier die Rune verliere, tun wir hier mal nochmal aufleveln. Und zwar, haben wir noch eins davon. Ich gehe mal davon aus, wir brauchen schon 23, aber ja, ne, 24 sogar, okay. Gut, das kriegen wir aber auch hin. Shit, ich wollte eigentlich 2 machen und nicht 3. Naja, ist egal. Gut, Stufenaufstieg, da machen wir hier nochmal in Geist. Das steigt aber arisch langsam, dass du. Das ist natürlich ordentlich, ne? Ich würde halt gern den eine Geistbeschwörer kennen und da brauche ich halt 100 Eins dafür. So. Gucken wir, den Todekopf da. Den nehmen wir mit. Gut. So, ist der Ritter jetzt wieder da? Na, die ist wieder da. Ach, da kommt noch der eine an, ey. Der eine hätte mir gerade gereicht, ey, ohne Scheiß. Alter, weil geht aber die Post ab. Komm, Fritz hier. Hau mal ab, Fritz hier. Ja, mir gucken sie schon mit der Obe. Ich glaube noch nicht ganz. Also ich gehe zumindest mal davon aus, dass da noch die Ada an der Eck ist. Shit, ey. Wo kommt denn das jetzt her? Ach, wo kommst du dann her? Hätte ich das früher gesehen, dass das wieder so Trottel ist, der in seiner Hand los, dann hätte er ihn gekriegt, ey. Gut. Sehr gut. War das jetzt alle? Einer ist noch da. Also, wo haben wir es dann? Hier. Also, ich könnte mir vorstellen, dass man hier noch irgendwie hin kann. Und hier bin ich mir auch nicht so hundertprozentig sicher, ob mir das war. Hier würde ich sagen, du könnt man eigentlich so ziemlich durch sind. Aber ich nehme ja schon seit 3 Streams vor. Said, soll ich dir helfen? Nee, alles gut. Ich gehe da noch mal in Ruhe gucke. Ich mache auch nicht mehr so lang. Ich will jetzt nur Elmo hier rüber, weil ich das eigentlich schon seit 3 Streams vorhab, aber mich dann immer ablenken gelassen habe. Und dann tue ich hier noch irgendwie das Rote mir nochmal angucken und hier zurück reite, hoffentlich. Und dann
gucke ich mir das beim nächsten Mal nochmal genauer an. Beziehungsweise geht dort nochmal ein bisschen durch. So, noch eine. Gut. Nimmst du das du mit, top, auf geht's. Du isst jetzt auch noch ganz viel links und rechts, ne, wo ich jetzt eigentlich mal... Okay. Wo ich jetzt eigentlich mal noch gucken wird oder müsst, was du noch alles gibt, aber, okay. Vielleicht ist das doch keine so gute Idee. Dann machen wir einen kleinen Abstecher darüber. Runebogen, das ist doch gar nicht so schlecht. Tschüss. So, jetzt gucken wir mal überhaupt, wo wir da sind. Okay, hier geht's hier runter. Ich glaube, dort war ich auch noch nicht so richtig. Zumindest kann ich mich jetzt nicht daran erinnern, dass ich hier irgendwo rübergegangen wäre. Und hier ist dann so ein komisches Vor- oder was auch immer. Aber da ist noch so Skarabäus-Ding. Ja, brauchst dich du gar nicht festzuhalten. Gut. Was gibt der mir? Naja. War jetzt ein bisschen unterwältigend. So, eigentlich wollte ich das hier machen. So, ich wollte nämlich eigentlich mal gucken, was hier hinten eigentlich so gibt. Ein riesengroßes Tor. Was geht da hinten ab? Kommen die mir nur? Nö. Darfst zwar nicht drin, aber wenn du mal drin bist, ist der Rest ist egal. Wahre Fett. Ist das so ein komischer Hinweis? So nur die Motto, hier ist Drachefett, hier kommt gleich ein Drache. Auf jeden Fall ist hier Ort der Gnade. Das heißt, den tun wir dann auf jeden Fall anschalte. Gut, das heißt, hier sind wir dann auch schon im Das heißt, da wissen wir schon mal, dass wir hier weiter müssen. Irgendwann im So, jetzt würde ich gerne noch gucken, wie ich hier zu diesem komischen Dreierteil komme. Das wäre hier so rechts irgendwo runter. Die Frage... Können wir hier irgendwo runterhupsen? So, Fritz, jetzt zeigen wir, was du kannst. Gut. Sehr gut. Ach, Fledermäus, die kann ich gebrauchen. Noch ein. Ja, die kommen selten alle. Ein ist gut, ne? 3 oder 4. Sind aber auch immer so blöd zu treffen, finde ich. So, was ist das du verstreuchelte? Nehmen wir auch mit. Gut, jetzt theoretisch wäre die 3 in der Richtung. So, hier runter weiß ich jetzt nicht. Also zumindest mal nicht hier die Clip runter. Das sieht aber so aus, als wäre das hier tief, ne? Und nicht hoch. Okay, hier geht's nicht hoch. Obwohl, das kennt. Ne, das gibt, glaube ich, nichts.
Mm. Okay, also irgendwie müssen wir auf jeden Fall da noch in die Schlucht hier kommen. Wenn wir zu diesem rote komische Ding wolle. Das ist der unerkannte Ort der Gnade, sondern was ist das helle da? Ah, ich steige lieber mal ab. Der ist mir auf dem Pferd so ein bisschen zu zappelig unterwegs. Ich meine, das ist aber wahrscheinlich auch mit dem Pferd einfach ein bisschen zu hoch, da jetzt irgendwie großartig runter zu hupsen. Das scheint so eine Art Höhlen, ja, also nicht direkt eine Höhle, aber zumindest so quasi so Turbo von Gestein zu sein. Warte mal. Da sind doch, genau, da müsste man doch eigentlich runterhupsen können. Jetzt passen wir auf. Gut. So, wo sind die jetzt? Die Grabsteine. Das gibt wieder tot. Ich bin ganz schlecht mit dem Pferd im Manövriere. Weil er ist halt schon sehr flink manchmal unterwegs. Für mich ein bisschen zu flink. Ja. Okay. So, jetzt müssten wir hier runter. Jetzt komm, jetzt sind wir doch schon fast unter. Jetzt hätte man doch eigentlich schon fast nämlich sterbe. Wie hast du denn jetzt geschafft? Die Steuerin gestorben oder was? So. Gut. So weit, so gut. Löschst du bald deine Magie-Schade von deinem Schwert runter? Gut. So würde ich sagen, da tun wir einfach mal durchflitzen, als wäre nichts. Und dann gucken wir mal, ob das stimmt, dass das da hinten Ort der Gnade war oder ob das keiner war. Weil dann hätte man nämlich das nächste Mal schon direkt da hinten den Ort der Gnade, wenn es einer ist. Nee, das ist irgend so eine Träne oder wie das heißt. War ich nicht schon im Motto in Liurnia oder wie es heißt? Guck mal, jetzt flitzen wir dazwischen. Da oben ist einer. Genau, da oben ist einer. Sehr gut. So, Stage geholt. Perfekt. So, da hocken wir uns da nämlich an. So, und jetzt hätte man nämlich hier bei dem roten Teil, wo man immer noch gucken wollte, hätte man jetzt auch so einer. Einwandfrei. Die Frage ist, komme ich jetzt auch hier irgendwie zu der 1 noch? Die 1 ist hier in der Richtung. Konnte man hier irgendwie hoch? Nee, dann muss man, glaube ich, hier vor und dann dort rechts hoch.
Oder auch nicht. Außerdem musste irgendwie noch mal so Skarabäus-Typ sind. Dunkelschmiedestein, ist nicht schlecht. Brauche aber ein 6er, okay. 3er oder 2er. Oder warte mal. War ich irgendwie so komisch da hochgehupst beim letzten Mal? War ich da überhaupt schon mal oben? Nee. Wohl. Aber der nächste ist dann ein bisschen zu hoch. Will ich sagen. Ach. Ey, ich bin nur einfach zu schlecht vor. Aber... Doch, ich muss doch eigentlich, müsste ich doch hier einfach so rumlaufen können. Das muss doch gehen. Aber du war Abgrund. Oder muss ich hier noch weiter runter? Kennt natürlich auch Sinn. Oh jo, natürlich. Bleiben doch bitte weg. So. Ja, jetzt. Ah, ne, hier bin ich rausgekommen. Ah, ja, okay, hier, du ist nichts für hoch, ne? Shit. Und hier ist jetzt so direkt auch nichts, weil dann ist hier... Oder höchstens, dass man so hoch könnt. Nur ausprobiere. Wenn es nicht klappt, klappt es nicht. Kann nicht mehr wie schief gehen. Ist jetzt nicht so, als müsste ich Benzin bezahlen. So, jetzt müssen wir zuerst in die Richtung. Genau, da oben war dieses komische Dorf mit denen Nerven sehe. Und der Mauer. War das so der Turm des Wahnsinns oder war das andere? Nee, das war schon die richtige. Wir müssen aber doch in die Richtung. Also daher, ja. Ach, in dem Dorf sind jetzt auch wieder alle da, ne? Gut, dann du mir da immer mal so schnell durchflitze. Ja, gut. Wahrscheinlich gibt das mit dem schnell durchflitzen nicht wirklich was. Ja, okay, in die Richtung. Und dann irgendwie rechts hoch. So, genau. Gut, das hätte man schon einmal. Gut, oh, bei dem Geist war ich aber auch noch nicht. Zumindest kann ich mich jetzt nicht dran erinnern. Aha. Der Herr der Rasende, ja, die Rasenflamme hat sich erledigt. Mhm. Kommt immer wieder das Gleiche, ne? Ah, genau, aber da oben wollte ich nämlich, glaube ich, nur noch hin. Was jetzt? Will ich jetzt wirklich wissen, warum mein Pferd hier auf MOK Zugang mehr hat? Oh, hopp. Ich habe auf so Invasionskram und ich überhaupt gar keine Lust. Und warum kann ich denn eigentlich nämlich springen?
Ich habe das jetzt noch nicht so ganz verstanden. Also Invasion, das kenne doch NPCs sind, das kenne aber auch quasi normale Gegner sind, oder wie ist das? Also Menschen quasi. Aber das Menschen kann es bei mir eigentlich nicht sein, weil ich im Normalfall offline spiele. Nee, nicht heile. Ich glaube, es hackt, ey. Eitern, der Fingerabdruck feig. Noch einer, komm. Jawohl. So. Fingerabdrucktraube. Weichs Kriegsspeer. Sehr schön. Was ist jetzt mit meinem Pferdchen? Ah, okay. Gut. Optimal wäre es jetzt natürlich, wenn hier aber auch noch der Gnade wäre, als hätte ich es gewusst. Habe ich nicht, aber ich habe es gehofft. So. Gucken wir uns heilige Träne. Das ist eigentlich immer gut. Da gucken wir uns Domo an. Und dann gucken wir mal, ob wir da noch was mit der heilige Träne anfangen können. Lasche. Hinzufügen. Okay, das geht nicht. Flasche verstärken. Das geht. Gut. So, jetzt haben wir hier fürs nächste Mal noch mal einige Tasks. Also das heißt, hier müssen wir weiter gucken. Hier müssen wir weiter gucken. Hier. Und die Harry Potter Stadt ist auch noch nicht fertig. Also da haben wir noch ein bisschen was zu tun, ne? Und hier ist hier wahrscheinlich noch ein ganzer Haufen Zeug, wo wir überhaupt noch nicht waren. Aber ich habe hier bisher auch quasi noch keine Story-Missionen, also kaum Story-Fortschritt gemacht, sondern ich habe hier eigentlich fast nur hier so gelootet und gelevelt quasi. So, das war's für heute noch. Wir haben einiges geschafft. Der Drache haben wir verdruspelt, in die Harry Potter Stadt sind wir hingegangen. Wir haben noch ein paar Orte der Gnade aufgedeckt. Von daher hoffe ich, ihr hattet viel Spaß. Bitte gebt mir ein Like aufs Video, abonniert meinen Kanal und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.